Grüezi mitenand. Entschuldigung, als ich so spät bin, ich habe noch schnell einen Velociraptor müssen besiegen in meiner Wohnung. Er hat sich so einen Velociraptor verirrt. Aber ich habe ihn besiegt, ich habe meine Trophäen mitgenommen. Rest in Peace, Velociraptor. Grüezi miteinander, hello! Eandra, hallo. Massi, grüezi wohl. Und Aquarius und Kugli, grüezi miteinander. Ich hoffe, es geht euch gut. Habt ihr eine gute Woche gehabt bis jetzt? Massi einfach wieder da, Massi wieder da zum Abräumen, aber wir haben kein Giveaway, wir haben kein Giveaway. Massi, da musst du halt bei meinem Stream vorbeikommen. Und wenn wir schon bei diesem Thema sind, he. Lieber Chat, ich bin der Troy. Streame hier jeden Mittwoch auf brack.ch, also auf Twitch/brack.ch, aber auch auf meinem privaten Channel twitch.tv/troyhammaren, jeden Samstag 19 Uhr und heute. Und heute 21 Uhr, einfach, dass es gesagt ist. So, jetzt lese ich noch schnell ein bisschen. Ich lese noch schnell ein bisschen. Genau, übrigens, Eonra hat eine gute Idee, so eine Kaffeemaschine-Cam. Ich habe auf meinem Channel etwas Ähnliches. Das ist eigentlich, ja, es ist ein bisschen etwas anderes. Es ist einerseits ein Cam von oben, wo ich im Intro einblende. Und ich habe ein Video, wenn ich einen Kaffee rauslasse, kommt bei mir einfach ein Video, das ich einspielen kann. Genau. Aber eine gute Idee. He? Am besten noch so eine Kamerafahrt durch die Kaffeemaschine durch. Also, dass eines durch die Schläuche durchgeht und dann kommt es raus in die Tasse rein. So bin ich. Aber habe schon etwa ah ja, das habe ich noch kommentiert. Massi hat schon einen Monat lang, also da kann irgendetwas nicht stimmen, einen Monat lang nicht mehr gewonnen. Da ist doch was kaputt. Da ist was kaputt. Ja, Google, ich lese jetzt da nicht vor, he? Es ist so family-friendly und so, Google. Aber grüezi Google, schön, dass du da bist. Am Callisto. Eonra. Bist du am Callisto installieren? Wann ist das rausgekommen? Ist das heute rausgekommen, oder? Ich bin einfach wieder nicht auf dem Laufenden. Es geht wieder alles an mir vorbei, oder? Aber du darfst uns da schnell erzählen. He? Erstens mal, ist es heute rausgekommen, oder wann ist es rausgekommen? Kann man es preload oder weiss ich nicht was? Und lohnt es sich? Muss man da kaufen? Ist das was? Beim Troy am Samstag immer Open End. Ja, es wird immer länger. Massi, das ist eben schon so. Das ist richtig, es ist Open End. Heute nicht. Also, heute wird es nicht Open End sein, weil ich morgen muss arbeiten muss. Vor allem muss ich ins Büro. Also ich muss noch ein bisschen früher aufstehen. Aber genau, sonst es dauert immer recht lang am Samstag. Das ist so. Barracks, habe ich dich schon begrüßt. Barracks, hello, schön, dass du da bist. Ja, mit seinen Emotes, oder? Da muss er jetzt einfach wieder flexen. Der Barracks, weil er so geile Emotes hat. Nein, Barracks, du hast die neu gemacht, oder wie ist das? Die sind neu. Der 50, oh ja, der 50K Bit Reward, oder? Dann ist es noch das Emote, das hat gar niemand außer der Barracks. Also ich nehme es schwer an, es ist so, hä, Barracks? Aber schöne Emotes. Erst am 2., okay, also dann ist es so ein bisschen Preload jetzt. Okay. Also, ich lese nochmal. Okay, familienfreundlicher Fachausdruck: Bienenstachel kauen. Okay, das ist okay. Sorry, stimmt nicht. Ich habe gerade auf Twitch gesehen, dass ich beim Nintendo am Samstag, am letzten Samstag, und er sagt, er hat seit wie viel? 2 Monaten nicht mehr gewonnen. Ein Monat. Und er hat auch vergessen, dass er am letzten Samstag beim Nintendo gewonnen hat. 20 Franken Nintendo Shop. Ich habe mir im Fall noch überlegt, ob ich dort mitmache. Ich bin schnell bei ihm im Stream gewesen, ich habe mir das schnell überlegt. Ja. Ich habe das gesehen. Der Nintendo und der Hansi haben, glaube ich, irgendwie ein Giveaway gemacht. Cool. Übrigens, da gibt es auch bei brack.ch einfach ohne den Kaffee, ohne Löffel und ohne Milch. Mit Perwoll gewaschen. Sehr gut. Ja, der Barracks hat ganz geile Emotes. Sie gefallen mir auch, also wirklich. He? Das ist wirklich so. Wenn Twitch mal meine Follower-Emotes würde freigeben, würde ich die dort rein tun, aber ich darf ja nicht. Ah, noch im Freigabeprozess. Du hast noch nicht den Instant Upload. Ja, der kommt ja noch. Ich weiß gar nicht, was es da braucht. Du musst genug lang gestreamt haben. Und dann bekommst du irgendwie den Instant Upload. Dann wird es direkt freigegeben. Und ich habe es einmal verkackt, weil ich habe, glaube, einmal ein Emote eingereicht, wo irgendwie. Es war eigentlich nicht schlimm, es ist einfach Schüft drauf gestanden. He? Du dreckige Schüft. Und dann haben sie gemeint, ja, Schuft ist jetzt also ein Wort, das lassen wir nicht zu. Und dann bin ich wie geflaggt worden für irgendwie mega lang, glaube, ein Jahr oder so, habe ich einfach Instant Upload nicht mehr gehabt. Tja, also passt auf. He? Arti, grüezi, hello, schön, dass du da bist. Geht's dir gut, Arti? Hast du jetzt gerade in der Flüsternachricht gesehen? Ah, schon! Okay. Dein 34 Zoll Monitor. Heute oben auspacken. Ja, mega cool. Jetzt weiss ich gar nicht. Das ist jetzt vielleicht ein bisschen blöd, ein bisschen gemeine Frage. Den hast du bei uns gekauft, Massi. Den hast du bei uns gekauft und sonst kannst du auch einfach nichts schreiben. He? Nichts ist auch eine Antwort. Ich bin etwa der Einzige, der wegen meinem Bienenpopo niemals einen Instant-Upload wird bekommen. Ist das wirklich so? What the hell? Also ist es auch schon abgelehnt worden, Barracks? Wie gesagt, wenn es einmal abgelehnt worden ist, du siehst es nicht, aber ich weiß, ich bin dort recherchiert und habe sogar beim Twitch-Support nachgefragt. Dann wirst du geflaggt und sie haben mir wirklich erklärt, ich muss alle Anforderungen nochmal von vorne erfüllen. Und der schwierigste Part ist eigentlich einfach die Zeit. Also schwierig, ja. Irgendwann kommt es dann. Aber du musst einfach mega lang wieder streamen, regelmäßig. Und dann irgendwann ist der Upload wieder freigeschaltet. Ja, aber wir wechseln ja auch nicht immer die Emotes. Wobei, ich muss schon sagen, ich habe noch so ein paar irgendwie, die ich vielleicht mal auswechseln und dann einfach zu wissen, dass ich jederzeit da schnell kann neu aufladen, austauschen, ist eben schon nice. Zudem relativ, nein, es ist nicht mehr neu, aber sie haben mal eingeführt, dass man so eine Library hat. Und da finde ich auch nice, dass man eigentlich schon vorweg kann aufladen und schon ein paar Emotes kann vorbereiten kann, die man dann kann ins Slots hineinsetzen und so. Das finde ich nice. Macht es ein bisschen einfacher. Weil sonst, früher hat man immer die alten müssen löschen, weil wir ja direkt beim Upload schon hat müssen sagen, in welches Slot kommen sie. Und dann ist zuerst der Freigabeprozess gekommen, der irgendwie 2 Wochen gedauert hat. Und in diesen 2 Wochen hast du einfach keine Emotes mehr gehabt. Geil. Also das haben sie gelöst. Ich habe Instant Upload zum Glück, weil ich ja so viel streame. Ja, Googly, du bist einer der Grössten, oder, auf Twitch. Der Googly haben wir noch unterwegs mit dem Shroud, oder? Wer kennt es nicht? Wer kennt den Googly nicht? Ich habe eben auch wegen dem Bienenpopo geflaggt. Ja, shit, okay, ja. Ich glaube, ich weiß nicht, wie lange es ist. Es kann schon ein Jahr sein. Vielleicht ist es aber auch nur ein halbes Jahr. Irgendwann habe ich die Infos vielleicht noch. Vielleicht kann ich es mal noch sagen, wenn du es wissen. Geht dir gut? Mir geht es auch gut, Art. Ich kann mich nicht beklagen. Freut mich, dass es dir gut geht. Ein bisschen chillig, jetzt heute noch mal in Jurassic Park rein. Hoffentlich Mission abschliessen. He? #eventuell auch mal Gameplay. Ah nein, das ist nicht da, das ist der falsche Channel für das. Darum müsste jetzt mal langsam anfangen. Oh, darf ich das sagen? Das Wunder ist das nicht unter dem blockierten Begriff. Nein, logisch. Digitec meinst, ja, also, ja, das können viele sein. Aber hey, jeder kann machen, was er will, weil jeder steht dazu, was er macht. Aber funny Story übrigens. Ja. Ich weiß nicht, was mein Kontingent ist, wie viel Mal ich darf Digitec sagen im Stream. Aber das Lustige ist, ich könnte meinen Stream an auf ihrem Discord. Und aktuell habe ich ja das Giveaway am Laufen, fünfmal insgesamt, wo ich brack.ch Gutscheine verlose. Und jedes Mal steht auch im Titel so, ja, brack.ch Gutscheine und so. Und irgendeiner hat mich dann mal angeschrieben. Wieso eigentlich nicht von innen, oder? Ich glaube, ich habe nie geantwortet. Egal, egal. Also ich habe über 50 Emotes aufgeladen, die ich austauschen kann. Oha, aber ich glaube, mehr kannst du auch gar nicht aufladen. Hast du 50 Emotes? Holy moly! Aber für Follower Emote brauche ich Instant Upload. Und jetzt bin ich mir gerade am Überlegen, 50 ist ja. Oh, das ist schon viel. Das ist schon viel. Wo ist das Limit? Bei 100? Ich weiß es gar nicht. Du kannst nicht die aus der Library auswählen, warum auch immer. Ist das wirklich so? Ja, da gehe ich jetzt schnell nachschauen. Da gehe ich jetzt so schnell nachschauen. Aber wenn du sagst, du wirst ja wohl nicht lügen. Vielleicht ist es auch einfach. Hä? Das ist aber auch. Ich schaue nicht schnell. Ja, es geht sicher noch Gameplay heute. Oh, nein, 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 wait a second. Jetzt nehme ich da ein Follower-Emote raus. Zack. Ach, nachher muss ich es sicher neu aufladen, oder? Nein, ich habe es in der Library drin. Ohne Scheiß. Follower-Emote weg. Aus der Library ein neues reinziehen, check. Ja, da, also reinziehen geht nicht. Drag and Drop geht nicht. So, ich muss das schnell wieder fixen da. Sonst sind nachher meine Follower verrückt. Also, hä? Es geht. Es geht. Aber vielleicht ist eben, wenn du halt den Instant Upload nicht hast, vielleicht ist es dann eben wieder anders. I don't know. Keine Ahnung, Barracks, I don't know. Ach, der Shroud, dem gebe ich auch öfter Tipps. Weiss ja niemand im deutschen Raum, dass ich schon lange auf Englisch streame. Hätte ich sollen sagen, sie sollen dir halt Gutscheine geben zum Verschenken. Da wäre ein geiler Move gewesen. So einfach so, ja. Ja, ich habe halt einfach Gutscheine bekommen, oder? Weil ich so ein grosser Streamer bin. Ich streame nämlich mit dem Google. 65 kannst du in die Library nehmen, okay. Also vielleicht kannst du es, wenn du Instant Upload hast, aber da ich den nicht habe, kann ich keins aus der Library rein tun. Das steht einfach, ich muss Instant Upload haben. Okay, es kann sein. Ich glaube, ich mag mich sogar auch daran erinnern, dass es bei mir so war. Das war auch in der Zeit, wo ich eben das Problem hatte. Jenny, grüezi wohl, Jenny. Hoi. Schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Und Nick, der Leonidas, ist das der Cousin vom Treu? Ja, ich bin der Cousin. Kann ich noch irgendeinen dummen Joke machen? Nein, kann ich nicht. Ich hätte jetzt einen Snapcam-Filter einschalten, aber die habe ich da nicht vorbereitet. Genau, das siehst du richtig. Nick, geht's dir gut? Schön, dass du da bist. Wie macht man solche Emotes? Also, da, wo ich habe. Also die Lull, meine Lulls. Foto machen. Ich habe ein Foto gemacht. Ich glaube, nicht einmal mit Greenscreen. Es ist dann einfach ausgeschnitten. Aber ich habe einfach x Fotos. Ich habe, glaube echt einen Fotoapparat auf Dauerding, auf Maschinengewehr gestellt und da habe ich irgendwelche Sachen gemacht. Und da habe ich lange rausgesucht, was das Richtige ist. Minimum bei mir sind halt 1000 Franken Gutscheine ohne Verstehen. Ja, Google, das verstehe ich eben deiner Grösse. Tacki, grüezi wohl. Schön, dass du da bist, Tacki. Wie geht's dir? Alles gut. Bei mir auch, Jenny, kann mich nicht beklagen. Alles gut. Chillig. Morgen wird streng. Jetzt habe ich gerade überlegt, irgendwann habe ich einen strengen Tag vor mir die Woche. Morgen ist ein strenger Tag, lieber Chat. Haufen Meetings. Ich muss ins Büro. Ja, ich glaube, ich habe den ganzen Tag nur Meetings. Wo bin ich gewesen? Wo bin ich gewesen? Also einfach das Münz, das du noch rumliegen hast, oder? Genau. Ich nehme es an, ich nehme es an. Sehe ich so brack.ch und so, ja, mal reinschauen. Und bam, der Troy, krass. Ohne Scheiß, ist das jetzt nicht so, gedacht so, what the hell, der Troy ist überall. Eine Zeit lang bin ich sogar in der Werbung gekommen. Bin ich in der Werbung gekommen, da auf Twitch. Also natürlich auch für diesen Channel, hallo. Also nicht für meinen Channel. Ich könnte mal Werbung schalten für meinen Channel. Das wäre mal etwas. Geht gut. Hey, mir geht's auch gut, Nick. Ich kann mich nicht beklagen. Kaffee schon gehabt, kann ich leider noch keinen Alert für Kaffee geben. Okay. Also da gibt es sowieso andere, also da gibt es keine Effekte. Es sind halt so Zeug, die unter dem Bett rumliegt, hunderte Nöte und so, gell? Ja. Der Gugli führt auch an mit den 100, mit den Tausender Nötchen. Ja, verstehe ich mühsam, aber wenn halt jemand Freude daran hat, sollen sie doch den Kabis na gau. Was? Na gau. Ah, nein. Nein, Komma, gau. Sorry. Ah, NHL Profi Techie, yes, genau, der NHL Profi Techie. Ja, das ist halt schon so. Tatsache. Der NHL Profi, aber nur zweitplatzierte Techie. Uff, das ist jetzt ein bisschen fies. Ja, I'm sorry. Techie has left the chat. Das ist nicht meine Absicht gewesen. Das habe ich mal gesehen. Pinweg ist auch in der Werbung, wenn's das kann nicht sein. Also ich weiss ja nicht, vielleicht gibt es noch andere Werbung mit der Pini. Die Steffi ist in der Werbung. Steffi und der Blake ist noch schnell eine schon. Der Blake ist jetzt aktuell nicht mehr bei uns am Streamen. Er ist Vater geworden, das ist der Grund. Wenn es mich nicht täuscht, ist auch der Nico sieht man noch, weil der Nico ist ja am Montag mit der Steffi einen Podcast machen und ich glaube, der Cyril kommt auch noch vor, der Cyril, der Klemmbausteine Streams bei uns macht. Das gibt's alles bei uns, auch lieber Chat, Nick. So viel Content können wir bieten, tatsächlich. So. Ich finde es so geil. Komma. Nein, ich finde es so geil, wie man den Troy mit komischen Kommas kann draus bringen kann. Da kann ich echt heikel reagieren. Falsch gesetzte Kommas machen mir nichts aus, aber keine Kommas und keine Satzzeichen, da treibt mich ein Wahnsinn, lieber Barracks. Jetzt weisst du es. Shit. Streamt er eigentlich vom Arbeitsblues? What? Vom Arbeitsplatz aus oder von daheim? Ich streame von daheim. Wir haben aber auch ein Studio. Studio. Wir haben auch ein Studio in Mägenwil. Ich bin aber noch nie da gewesen. Ich habe noch nie einen Grund gehabt, wieso ich von dort her streame. Ich habe ein sehr spezielles Setup und mir würde so vieles fehlen, wenn ich plötzlich auch von jemand anders muss streamen. Da wäre ich irgendwie lost, wahrscheinlich 2 Stunden lang, merkbar lost. Ja, darum. Aber es funktioniert gut. Er ist gezeichnet. Hier bitte das Meme von der Simpsons einsetzen. I did not hit her. So, lieber Chat, ich muss auf du. Wir müssen mal anfangen. Wir brauchen Gameplay. Es ist nicht Just Chatting da. Wir könnten eigentlich einfach mal einen Just Chatting Stream machen zusammen, oder? Wäre eigentlich auch geil. So, aber es ist auch gut, weil die Mission dauert theoretisch nicht mehr lang. Habe ich die letzten fünf Streams, glaube ich, schon gesagt, dass wir die Mission abschließen. Aber let's go, wir probieren das mal. So. Weiter, weiter ins Verderben. Hä? Jurassic Park Chaos-Theorie. Wir haben hier zwei T-Rexes. T-Rexe. Und ich hoffe, es stirbt keiner heute. So. Wenn irgendetwas nicht stimmt, ich lasse die Musik laufen. Wenn ihr das Gefühl habt, irgendetwas ist zu laut oder irgendetwas ist zu leise, einfach sagen, bitte. Ich brauche meine andere Maus. Meine Jurassic World Maus. Also wichtig ist meine Jurassic World Evolution 2 Maus. Das ist ganz wichtig. Die 1 Maus ist nicht so geeignet für das Spiel. Ich bin noch ein bisschen im Lurk, du weißt, wegen Arbeiten und so. Kein Problem, Jenny. Gutes Arbeiten, gell? Nicht streng und so. Sagst deiner Chefin einen Gruß. Ja, bitte mute dich selber, du bist mir zu laut. Okay. Okay, bye. Ja, das ändert jetzt davon. Jetzt hat der Google den Emote-Chat eingeschaltet. Also. Erreiche eine Parkbewertung von 5 Sternen. Und wir sind einfach bei 4. Wir müssen einfach wirklich noch ein bisschen schauen, dass jetzt da alle zufrieden sind, damit das Dinos nicht wegsterben. Und für das klicken wir schnell da drauf. Sind wir jetzt gerade noch ein bisschen aufgerutscht? Wahrscheinlich kommt jetzt gerade die Mission abgeschlossen. Wäre auch gut, dann fangen wir einfach irgendetwas Neues an. Wir haben mehr Gäste, glaube ich, als wir eigentlich wetten. Aber wir haben es auf jeden Fall voll. Wir haben Ticketverkäufe 15% mehr als im letzten Monat. Das ist so ein bisschen ein Pain, oder? Da haben wir so geile Sushi, Burger, Barbecue-Buden. Wir machen einfach nur Verlust. Wir machen nur Verlust und nicht wenig. Wir machen mit allem Verlust. Wir machen auch mit den Getränken und mit dem Merch machen wir Verlust. Das ist halt ein bisschen ein Problem. Wir schauen da nochmal, aber das ist das Wichtigste. Das hat mir der Arti beigebracht. 100%. Und wir haben sogar auch hier 100%. Das haben wir letztes Mal noch nicht gehabt. Das heisst, wir lassen es ein bisschen laufen und wir sollten eigentlich irgendeine Meldung bekommen: Ich habe es geschafft. Wahrscheinlich kommt dann zuerst noch ein Strom und dann rutscht man zuerst noch mal auf einen Stern runter. Ja, ist alles möglich, alles möglich. Überfüllt. Deine Gäste beschweren sich über Platzmangel. Einer. Ja. Hallo? Wie können unsere Merch-Shops überfüllt sein und wir machen Minus? Also, da kann ja nicht sein. Das kann ja nicht sein. Zudem sehe ich keinen einzigen Besucher, außer den Autos, nach wie vor. Jenny hat gerade dem Chef genau das Gleiche gesagt. Ich bin Arbeit noch ein bisschen am Lurk, weil der Troy streamt. Sehr gut. Hotel. Hotel. Sami, grüezi, hello, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Gute Woche gehabt bis jetzt. Arti, was meinst du mit Hotel? Hotel Arti. Ich glaube, letztes Mal noch ein Hotel gebaut. Wo habe ich das auch gebaut? Wo habe ich das gebaut? Sehe ich das, wenn ich da auf... Aha, wo vielleicht schon. Nein, vielleicht auch nicht. Oder mal? Die Ansicht habe ich noch nie gebraucht im Fall, aber das ist natürlich auch noch geil, oder? Gästeverteilung, das können wir uns schnell anschauen. T-Rex ist zufrieden, he? Der Barrex und der Berdrex sind es, glaube ich. Gästeverteilung? Ab da ist nichts mehr, oder was? Wait a second. Ah nein, das ist wirklich... das ist Ende, he? Ich dachte, das kann ich gar nicht sehen. Besucher Andrang, ja, also das wäre ja... Holy! Alle wollen sie hier hin. Was ist denn das Verrücktes? Schnell schauen. Ja, da machen wir keinen Gewinn, ne? Also ich glaube... What the hell? Das abreißen oder was? Da ist auch alles einfach rot, oder? Den Milchkaffee wollen sie einfach nicht, oder? Aber egal. Gäste-Anreiz. Das ist alles gleich. Gut, das ist eh in Ordnung. Dass wir nicht prüfen, Strom ist auch gut. Es soll jetzt kein Sturm kommen. Aber ich glaube, der Andrang, der ist rot. Da, können wir das lösen? Können wir das lösen? Schauen wir mal schnell. Zoo Tycoon 2.0. Ich find's im Fall mega gut, das Spiel. Genau richtig machst du das. Würde ich auch so machen, wenn ich könnte. Wenn zu wenig Platz, Hotel bauen. Okay, also. Aber wir schauen schnell, da haben zwei Dinos einen Kampf angefangen. Der Rodolfo und der, der nicht benannt ist. Rodolfo. Das müsste der Rodolfo sein da. What is happening? Ja, zwei Männchen, man sieht es. Zwei Männchen, das Weibli. Eigentlich sind alle Dinos weiblich, hat es mal geheißen. Das und Life A finds a way. Ja, okay. Einfach nicht zu wild tun. Oh, der Rodolfo hat keine Lust mehr. Der tät sich. Komm. Leck mir am Arsch. Ich gehe jetzt. Ich gehe jetzt. Hotel. Ich werde noch mal schnell schauen, wo ich letztes Mal ein Hotel gebaut habe. Attraktionen, Gäste. Oh, ich habe ein grosses Hotel gebaut. Das sehe ich halt jetzt da nicht, oder? Da? Nein, da habe ich letztes Mal schon gehört. Wo habe ich denn hier ein Hotel gebaut? Da! Das habe ich letztes Mal gebaut. Ich mache noch mehr. Ich mache noch mehr Hotels. Das machen wir. Das machen wir. Da sind wir jetzt auch schon auf der. Ah nein, das ist da. Da steht noch 4 von 5, aber eigentlich sind es 4,5. Ja? Haben wir jetzt das Test, wo ich heute angefangen zu lernen. Ich bin im Fall genau gleich. Ich bin genau gleich. Nein, also ich hätte noch nicht einmal angefangen zu lernen. Ich würde irgendwie, keine Ahnung, um 3 Uhr am Morgen würde langsam den Panikmodus einsetzen. He? Wer kennt es nicht? Es gibt auch geile Memes da davon. So, wenn das Hirn sagt: „Hey, lieber Troy oder lieber Sammy, jetzt ist Panikmodus.“ Aber hey, ich drücke dir trotzdem die Daumen, das klappt schon. Bei mir klappt es schlussendlich auch immer gut. Es ist immer, hä? Jetzt musst du halt noch ein bisschen lernen und dann ist easy. Aber dann ist alles noch frisch, oder? Das ist immer der grosse Vorteil. Es ist alles gut. Grüezi wohl, Barracks. Sieht wirklich schön aus. Da komme ich gerade Lust auf Black and White 2. Ich habe das Black and White 1 vor langer Zeit gespielt. Mega cool gewesen. Wenn ich so Games gesehen. Tropico, alles. Genau. Ah, da kommt die Antwort. Ja, also man muss sagen, es ist Informatik, das ist mein EF, darum ist es wichtig. Geschichte habe ich eh schon lange aufgegeben. Ja, Geschichte ist auch nie mein Ding gewesen. Holy moly. Hotels. Hotel. Grosses Hotel. Na, jetzt pappen wir überall Hotels hin. Wo es nur geht. Da unten haben wir da, ah, das. Oh nein, das ist da wäre das Hotel vielleicht nicht so gut. Da sind wir uns einig. Es wäre spannend. Es wäre tatsächlich spannend. Da haben wir halt auch keinen Platz mehr. Was ich könnte machen, theoretisch, ist da irgendwie ein bisschen Platz machen, aber dann haben die Dinos weniger Platz. Das will ich nicht unbedingt. Ich könnte da noch Wasser wegnehmen. Da ist die Aussicht halt nicht so gut. Da haben wir übrigens Brachios letztes Mal gepflanzt. Wir könnten da noch eins machen. Wir könnten da noch eins machen. Gibt jetzt hier ein Hotel. Let's go. Oh nein, das ist wieder. Ich gehe jedes Mal darauf ein. Darauf rein. Das ist ja gar kein Fußweg, verdammt. Ja, ist jetzt halt so, hä? Ist jetzt so. Wenn halt die Leute schnell ein bisschen laufen. Hey, würdet ihr schnell aus dem Weg gehen? Ich will da bauen. Ich will da bauen. Schneller, schneller. Aha, das. Einmal jetzt klappt's. Ist jetzt gut. So. Let's. Ui! Da ist noch zu wenig spielen, es ist doch zu wenig. Meldest dich einfach, wenn du Hilfe brauchst. Lebendfutter für Dinos à la Buffet. Wir machen jetzt zuerst mal Hotels. Ist schneller. Wird gebaut. Are you sure about that? Ah, okay. Haben wir da Strom? Da haben wir, glaube ich, Strom. He? Zum Glück haben wir ja die grossen Umspannwerke gebaut. Die haben einen rechten Umkreis. Ist jetzt das gerade das Tutorial gewesen, das ich weggelegt habe? Egal. Wir schauen noch schnell, wie es unseren Mitarbeitern geht. Das ist immer wichtig. Das ist immer wichtig. Weil wenn die Rosa da schon rot leuchtet, dann müssen wir sie mal in die Ferien schicken. Googli? Nein, du gehst nicht in die Ferien. Du schaffst nachher noch schnell. Ich schicke dafür alle anderen noch schnell in die Ferien. Also, let's go. Nein, Googli, du darfst schon in die Ferien. Ich schicke schnell einfach alle in die Ferien, weil aktuell muss ich gar nichts machen mit denen. Aber ich könnte nachher noch ein bisschen Forschung betreiben. Ja, muss ich auch sagen. Es ist ja, vor allem, also der Google sieht schon genau so aus. Der Hergi auch. Haben wir das letzte Mal schon darüber gehabt. Der Hergi, das ist wirklich, das ist der Hergi. Da schaust du an und denkst, das ist der Hergi. Also ich finde es wirklich, ich finde die Liebe zum Detail echt schön. Also auch die ganze, wenn man es so anschaut, die Grafik ist echt geil. Echt schön. So, was ich noch wollte machen, ist da Hotel California. Oh. Ihr seht halt einfach keine Dinos. Sie sehen halt einfach keine Dinos, die Gäste. Sind sicher nicht zufrieden. Aber egal, ihr habt dafür, ihr seht, in der Entfernung seht ihr, ich gehe es schnell anschauen übrigens, auch da ist es. Das Jurassic Park Tor, für all die, die es noch nicht gesehen haben. Das da, das ist mein Stolz da. Das ist so gut. Es sieht wirklich wie im Film aus. Oh nein, was ist? What is happening? Aber MVU ist einfach gerade unterwegs. Also, da habe ich irgendetwas ganz gut gemacht, lieber Chat, und ich weiß einfach nicht, was es ist. Irgendein Dino war verletzt, gewesen, aber mein Frankenauto ist gerade losgefahren. Ich muss mich nicht einmal selber darum kümmern. UK Elophysis haben den Kampf angefangen. Ist schon wieder vorbei in diesem Fall. He? U-Vernetzt, da haben wir eine Verstauchung. Schnell genau anschauen. Da. Er ist ein bisschen am Jammern. He? Dachte so, oh. Der andere Idiot hat mir einfach den Fuß verstaucht. Ja, aber ich kann mal neu anständig laufen, oder? Ist nicht so schlimm. Ist nicht so schlimm. Gut, machen wir noch mehr Hotels. Ich glaube, wir setzen noch ein paar Hotels an, oder? Hat noch so. Gibt es kein mittleres Hotel? Alle sind aus der Ferien retour. Alle zurück. Geil. Oh, da haben wir gar nicht so viel. Hm? Das ist auch da, ist das uninteressant für Gäste. Weil da haben wir unsere Einrichtungen, so Forschung und so, oder? Sieht aus wie ein Tor von Oblivion. Shit, wie sieht das Tor von Oblivion aus? Absturz, guten Abend. Schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Das ist wichtig. Das ist wichtig. So. Gleich noch schnell schauen. Wir könnten theoretisch aber da gleich noch etwas hinsetzen, weil da sehen sie halt ein bisschen da rein. Und vielleicht können wir die Leute dann auch eher da. Also es ist eigentlich verwunderlich, dass wir die Leute zum T-Rex runterlocken müssen. Nein, eigentlich tun wir einfach das Hotel hin, oder? Da tun wir jetzt nochmal ein Hotel hin. Ist zwar nicht so wie im Film. Ja, im Film kommen sie hier durch. Ich zeige es nachher schnell. Aber es funktioniert trotzdem. Wir machen das jetzt. Wir tun hier das Hotel hin. Schnell schauen, wie wir das machen. Das ist Halt, wenn der T-Rex wird halt selten da sein. Das ist wie im Film, oder? Aber wir machen das jetzt schnell. Jetzt muss ich nochmal schnell einen Weg finden. Ja. Life finds a way. Troy hoffentlich auch. Wenn wir da durch. Schnell. Genau, let's go. Let's go. Gut. Dann haben wir da wieder ein bisschen Platz für die Gäste. Was ich noch wollte sagen, das ist wie im Film da. Also wer Jurassic Park kennt, da sind sie stehen geblieben. Da war der Stromausfall gewesen. Die Geiss ist auch wieder. Der Geiss müsste eigentlich auch noch einmal sein. Wo ist denn die? Da, ah nein, okay, sorry. Da sind sie stehen geblieben im Film. Da ist die Geiss rausgekommen. Nachher ist der Sturm gekommen und so. Ist der T-Rex gekommen. Da sind sie dahinter gesäckelt. Und da ist der Anwalt auf die Scheisse gesäckelt. Das ist die berühmte Toilette. Let's go. Filmgetreu, das Ganze. Schnell schauen, Melands Burgerbude. Ja, da müssen wir eigentlich auch sagen. Wir müssten da eigentlich ein paar Sachen abändern. Aber irgendwie bringen wir es halt nicht so wirklich hin. Ja, wir lernen jetzt das mal noch sehen. Ja, genau, Arti. Dann hat sie geschrauen: „Wo ist die Ziege?“ T-Rex, der Toilettenkönig, genau. Ja, der T-Rex ist der König, he? Der König von der Toilette früher. Wir schauen uns schnell T-Rex oder die zwei. Wo sind sie denn überhaupt? Hallo? Ja, sie sind sich einfach am Verstecken, oder? Ja, der Bärrex und. Ah, es ist nicht der Barrex gewesen. Barrex, du hast gar keinen T-Rex. Wunderschön. Wunderschön, hä? Komm. Schrei noch einmal. Tu es! Do it! Ja, nein. Er will nicht, er schmeckt mich. Geil. Der Schnauzer. Geil. Hättest du noch einen Schnauzer? Ist halt rasiert, hä? Ist halt rasiert. Ein billiger Burger. Nice, die zwei. Hoffentlich sterben sie nicht im nächsten Sturm. Helmpflicht. Ich hoffe nicht, dass noch ein Sturm kommt heute. Jetzt sind beide erschöpft, oder? Schnell am Chillen da. Dunkt es mir noch, oder sieht das ungemütlich aus? Das sieht doch einfach ungemütlich aus. Ja gut, sie sind am Schlafen. Irgendwie. Geht wahrscheinlich nicht anders. Sind Bauchschläfer T-Rex, hä? So, was machen wir noch? Jetzt ist die Bewertung ist einfach schon wieder runtergegangen in dieser Zeit. Was ist denn los? Was ist denn los? Anziehungskraft ist echt gerade gesunken. Das ist alles 100%. Also, wir schauen schnell. Nicht sichtbar. Da müssen wir, wenn wir das noch ein bisschen aufbringen, das wäre nicht schlecht. He? Das sind also Dinos. Ich muss noch schnell schauen, ob ich hier in die Ansicht reinkomme, wo man nie sieht. Also, es ist kein Gebäude rum, wo die sieht. Das ist natürlich, es kommt auch immer ein bisschen auf den Standort drauf an. Ja, da. Saurier-Sichtbarkeit. Ich sehe halt ah, da rot, ja, da können wir wahrscheinlich einfach sowieso nicht lösen, oder? Das ist recht schwierig. Also, wait a second. Vielleicht können wir es gleich lösen. Wir haben eventuell das, was wir können brauchen. Aber wir können halt einfach nicht alles abdecken. Das ist ein bisschen das Problem. Das ist halt einfach ein Problem. Zu dem. Gut, jetzt könnt ihr eh gerade weg, oder? War ja klar. Kann ich. Jetzt schaue ich schnell etwas. Kann ich die upgraden? Wo haben wir überhaupt ein Beobachtungsding? Beobachtungsgalerie. Gut, das. Wenn schon, dann müsste ich eigentlich da mehr von denen bauen, oder? Müsste ich sagen, komm, wir machen da noch einen hin. Wir machen jetzt ein paar von denen. Ja, das ist halt wieder schwierig, oder? Das ist halt wieder schwierig. Aber mindestens da schnell ein bisschen Abdeckung. T-Rex ist es echt nicht einfach. Wir machen jetzt drei von diesen Siechen hin. Machen wir hier schnell den Weg. Ja, ich komme natürlich jetzt hier nicht durch, oder? Ja, vielleicht schon. Gut, dann gehen wir hier durch. Muss ich da noch etwas machen? Komm, wir gehen da noch schnell gerade rüber. Oh! Da ist was verkehrt, hä? Da ist was verkehrt. Nein! Ah. Machen wir es halt so, oder? Zahnspalte 2 einen Bruck machen oder so. Das Problem ist, wenn ich es spalte, haben die beiden T-Rexes zu wenig Platz. Wobei ich könnte einen T-Rex in einen Teil setzen und den anderen in anderen. Aber das sind sie einsam, oder nicht? T-Rex ist so oder so schwierig, weil die einfach so eine grosse Fläche haben, die wir abdecken müssen. Das ist fast unmöglich. Das ist fast unmöglich. Ich meine, wir haben jetzt hier schon mal mehr abdeckt, aber da hinten. Gut, ich könnte sagen, da kann ich noch ein bisschen etwas, da kann ich tatsächlich noch ein bisschen etwas machen. Wenn ich jetzt sage, weg. Panik bricht aus. Panik bricht aus. Alle, oh mein Gott, der Troy wird uns alle töten. Aber nein, ich gehe auf Pausieren natürlich. Und mache den Zaun, mache den hier. Und schaue jetzt schnell, dass ein bisschen mehr Platz rum ist. Ich gebe da noch ein bisschen Platz. Ich hoffe, das ist in Ordnung. So, baue bitte schnell das Zeug wieder an. Dann kann ich da nämlich noch sagen. Jetzt im Wasser. He? Im Wasser. Ja, dann müssen wir zuerst das Wasser wegmachen. Dann können wahrscheinlich T-Rex sagen dann, nee, wir brauchen Wasser, lieber Troy. Da haben wir so einen schönen Strand. Er ist immer noch zufrieden. Er ist da. Nein! Nein, kein. Nein, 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 nein. Jetzt kommt der Sturm, Mann. Ich drehe durch. Ich will da Pause. Fertig, Schluss. Das ist unglaublich. Jetzt kommt der Sturm, oder? Also, da machen wir noch schnell. Ja, da decken wir da, ich glaube, da sind es häufiger mal. Wegen dem Wasser und so. Dann haben wir das sicher schon mal ein bisschen Plus. Wenn wir das verbinden. Ach shit, auch da wieder, das ist ja gar nicht der Fußweg. Das ist nicht der Fußweg, Mann. Ja, Kacke. Also, wenn wir das lösen. Können wir das lösen? Ohne dass ich jetzt hier alles muss umbauen muss. Kann ich sagen, grosses Hotel, du kommst ein bisschen da rüber. Du kommst hier hin. Verbindet es wieder. Fußweg. Zack, let's go. Das funktioniert wunderbar. Ah, da kann man runter. Let's go. Puh. Die hätten nicht hingehen können. Verabschiede mich mal in Lurk. Vielleicht kann ich nach der Nachhilfe noch mal reinschauen, sonst bis ein anderes Mal. Hey Sammy, in dem Fall auch das Mal wieder viel Erfolg bei der Nachhilfe geben. Viel Spaß, hoffentlich nicht streng. Und ich bin noch bis am 5. 10, Viertel ab 5 noch. He? Also wenn du es bis dann schaffst, dann sieht man sich noch mal. Und sonst, hey Sammy, heute 21 Uhr bin ich auf meinem Channel sonst dann noch live. Wenn du mich wieder willst sehen. FKK Strand, ja. Saurierkampf wette ich schauen. Absturz, ein Saurierkampf. Jetzt müssen wir zuerst mal mit dem Sturm kämpfen. Das ist jetzt mal das Erste, was wir mitmachen. Was ich jetzt schnell machen in dieser Zeit, wo es stürmt. Ich bin auf Pause. Das ist etwas, das habe ich letztes Mal gar nicht gemacht. Merke ich gerade. Ich habe nämlich Upgrades für meine Ranger-Dings da. Re Unterstützungsanlagen habe ich. Ja, automatisches Abfüllen ist echt gut, aber zusätzliches Ranger-Team ist besser. Wie können wir das hier freischalten? Da weiss man auch nicht so recht. He? Wahrscheinlich auch Forschung, aber es schickt mich nicht an den richtigen Ort. Wir machen schnell zusätzliches Ranger-Team da. Kann ich da direkt? Ah, ich has schon. Okay. Weil euch schicke ich nachher nicht zum Reparieren. Darum mache ich das jetzt auch. Wir haben noch ein anderes Ranger-Team. Also respektive eine Unterstützungsanlage. Man weiß aber nicht so genau, wo da. Da machen wir genau dasselbe. Weil ich habe jetzt zwei Teams, die können auf Reparaturtour gehen und das ist schon recht wertvoll. Heute 9, genau. Genau. Nick. Würde mich natürlich riesig freuen, wenn ihr vorbeischaut. Es gibt As Dusk Falls, es geht weiter. Zusammen mit dem Faro, mit dem JC Faro. Ja, jetzt haben wir. Das ist natürlich auch wieder geil, oder? Dann nehme ich das Upgrade raus, automatisch auffüllen, auch direkt leer. Das ist direkt leer. Wir haben alles fallen lassen in dem Moment, wo ich es angeklickt habe. Also, da füllen wir schnell auf, da füllen wir auch schnell auf. Es wäre vielleicht noch wichtig, dass ihr Benzin habt während dem Sturm. Da schauen wir das auch noch schnell an, auffüllen. Das ist voll. Das machen wir noch schnell voll und dann würde ich sagen, wir drücken auf Play. Gerade raiden tust am 9. Oha, oha. Also, habt euch fest, lieber Chat. Jetzt geht's los. Der Sturm ist da. Und ich mache schon mal mein erstes Ranger-Team parat. Und sage, es ist einfach gerade alles kaputt. Ihr könnt da mal direkt da schnell das abchecken. Einmal, zweimal, dreimal, viermal, fünfmal, sechsmal geht nicht. Gut, zweites Ranger-Team. Oder haben wir da noch ein paar, die etwas frei haben? Das geht. Okay. Da noch schnell schauen. Was habe ich jetzt vorher ausgewählt? Ah, tun ihr da? What the hell, tun ihr da schon so? Hey, ich komme gar nicht raus. Ich komme nicht raus. Ah, ich kann. Hä? Okay, never mind. Die haben noch nichts. Soll ich sagen, was ist los? So, wir können das machen. Das ist rot und so. Das ist nicht gut. Das ist nicht gut und so. Also, wir machen jetzt mal da, dann warten wir mal schnell ab. Wir haben aber auch einen Velociraptor. Der hat Panik. Der hat noch nie einen Sturm erlebt. He? Unbequem. Das ist unbequem. Ist natürlich immer schlecht bei Dinos. Brechen nicht aus. Okay, wait a second. Wer ist das? Wer bist du? Das ist der Velociraptor 9. Er hat gar keinen Namen. Schade. Schwierig, ja? Wollen wir einfach direkt mal betäuben. Ja, du bist gerade am Raussäckeln, dich kann ich eigentlich auch gerade betäuben, oder? Das säckeln wahrscheinlich jetzt alle raus. Betäuben. Betäuben. Let's go. Und ich muss Besucher in den Schutzbunker rein tun. Da der Velociraptor will da wahrscheinlich schnell beobachten, was da abgeht, oder? Bei den Parasaurolophus und so. Ah, da leuchtet alles rot. Die Parkbewertung ist auf 2 unten. Werden wir heute auch noch fertig? Ich weiss es nicht. Hast du eine Notfall-Checkliste? Gibt ja mega zu tun. Ich glaube, das Wichtigste ist einfach, dass man die hier abarbeitet und dass man die Besucher in die Bunker rein tut. Und nicht rauslässt, bevor die Dinos nicht wieder in ihren Gehegen sind. Jetzt wäre es aber noch wichtig, ich muss schnell pausieren, dass da schnell jemand repariert hat. Könnt ihr bitte schnell reparieren da? Ja, jetzt ist es schon noch wichtig, sonst kann ich die Velociraptoren nicht heimtun. Das Ranger-Team ist doch am Chillen, oder? Sie denken sich, ja, wir haben nichts mehr zu tun. Wir sind ein bisschen am Käfeln. Okay, let's go. Dann tun wir schnell transportieren. Einmal. Kann ich? Okay, das geht. Come on, come on, come on. Sind es nicht 4 gewesen? Sind es nicht 4 gewesen? Ah, da ist noch. Arti! Du bist ja gar noch nicht betäubt. Du bist ja gar noch nicht betäubt. Da bist du schon wieder auf. Du bist sicher wieder aufgewacht, oder? Der Art ist immun, oder? Er ist immun gegen Betäubungspfeile. Greift da natürlich wieder die Fahrzeuge an. Muss ich übernehmen? Ich habe es wahrscheinlich noch schlechter. Arti! Stopp jetzt! Stopp jetzt! Achtung, Arti! Uhuhuhu. Nice, hä? Sehr gut habe ich da gemacht. Wie im Ego-Shooter, einfach gerade am falschen Ort. Meine Damen und Herren, bitte keine Panik. Es ist nur Arti und er ist betäubt. Also, wir schauen schnell. Wir müssen hier. Ja, die können jetzt hier gerade schnell reparieren, oder? Die sind hoffentlich auch schon am Reparieren. Okay, wir machen schnell direkte Steuerung. Wir sind gerade im T-Rex gegangen. Ist ganz geil. Wir fahren nochmal schnell raus. Los. Okay, im VOD schneide ich das dann schnell raus. Verdammt, was ist los? Was ist los? Ich weiss, es liegt am Meer. Wie habe ich das da gebaut? Das ist ja schrecklich. Das ist ja schrecklich. So, einmal reparieren. Oh, ja, reparieren bitte. Reparieren. Also Reparatur ist möglich. Ja, let's go. Heliciraptor. Ist besser als Velociraptor. Ja, das ist wirklich so. Das sind keine Schweizer Straßen. Ich bin heimlich am Rocket League üben. Genau, hä? Es ist alles geplant. Haben wir nicht mehr zum Reparieren? Das ist schon alles. Also, aha, die Schutzbunker sind natürlich noch. Ja, wait a moment. Die Toilette für Anwälte ist kaputt. Verdammt nochmal. Ja, komm, erzähl mir, wie schlecht mein Park ist, liebes Spiel. Merci vielmal. Mega lieb und so, geil. So, jetzt bitte noch schnell das reparieren. Das ist das letzte Gebäude. Jetzt haben wir aber noch Dinos, denen geht es nicht gut. Ah, der Stress. Also. Ah, wait a second. Aber wenn es nur den Dinos nicht gut geht, dann können wir, glaube ich, Besucher wieder rauslassen, oder? Gefährlich für das Fahrzeug. Also. Gäste können wieder raus. Ich glaube, das ist soweit gut. Dann können wir uns noch um Dinos kümmern. Drei Stück. Wir machen schnell betäuben. Brachio. Vielleicht müssen wir schnell. Dem geht es wirklich nicht gut. Das sieht man. Grosser Bruch. Hey. Das muss auch heftig sein, den sich zu reparieren. Das sind ja riesige Knochen. Also. Eins nach dem anderen. Ich glaube, der fliegt das falsche Ort. Würdet ihr bitte. Muss ich übernehmen? Nein, das ist falsch. Hallo? Ja, okay, es geht halt nicht. Ich kann sie nicht anklicken. Bitte. Aha, die. Okay. Machen wir schnell direkt auf Steuerung. Jetzt, dann steht er einfach wieder auf, oder? So, einmal Transport. Hier hin. Also, wer schicken wir zum Arbeiten? Wer fleckt da den Brachiosaurus wieder zusammen? Sieben. Sieben, ja, da brauchen wir zwei. Der Gugli, ja? Der Gugli muss schon ein bisschen arbeiten. Gugli und Spu schicken wir jetzt schnell. Nicht, ich weiss nicht, was es war, aber ich glaube, es war ein Lenk. Ist nicht erlaubt. Ne? Auch Crispy Bacon und Simon haben einen Kampf. Nein, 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 nicht schon wieder der zwei. Aber das ist natürlich geil für die Besucher, oder? Ist natürlich nice. Direkt Action, oder? Da steigt die Parkbewertung nachher gerade wieder, wenn wir so Zeug haben. So, jetzt wieder beruhigen. Beruhigen, die Besucher sind nicht mehr da. Können wieder cool sein. He? Oh nein, sie kommen wieder. Also fangen wieder an. Let's go, let's go. Jetzt kommt er halt auch noch, oder? Was ist jetzt mit dem? Was ist mit dem Triceratops? In Panik. Ja, das ist unglaublich. Wir schauen uns das schnell an. Wir schauen uns das schnell an. Aus dem Fahrzeug raus. Das ist mal etwas, he? Das ist mal eine Tour. Die Besucher schauen einfach so schnell hin, oder? Wie immer. Brauchen alle eine Brille. Das ist wieder ein Rocket League da. Oh no, no, no. Der Crispy Bacon ist da ein bisschen am Pflanzen fressen, sehr schön. Oh. Oh, Troy. Okay, gut. Oh nein, oh! Es ist einfach super gefährlich. Super gefährlich hier. Ja, Absturz, du hättest schon lange eine 1-Sterne-Bewertung gegeben und wärst aus dem fahrenden Fahrzeug ausgestiegen. Oh, wir müssen schnell schauen, wir dürfen das nicht verpassen. Wir können. Ah, der ist noch dran. Wir können gerade nichts machen. Schnell ein bisschen vorspulen, da, bis da der Brachio behandelt ist. Was ich eigentlich gerne wissen, ich habe ja drei Knochenbrüche, aber ich sehe nur den Brachio die ganze Zeit. Das ist noch einer. Ein Velociraptor, auch grosser Bruch. Können wir dich schon mal betäuben? Dich schon mal betäuben. Wir haben hier noch schnell 10 Sekunden. 10 schnelle Sekunden, let's go. Brachio, du kommst wieder retour. Auf deinen Hügel. Let's go, ist das der richtige Hügel? Gut. Dann schauen wir schnell zu. Ich würde dort nur mit einem gepanzerten Fahrzeug rein. Ich glaube im Fall, es gibt also Fahrzeuge, jetzt nicht in diesem Modus. Ich glaube, im Sandkastenmodus gibt es auch gepanzerte Fahrzeuge. Das sind das auch so Militärfahrzeuge? I don't know. Ja, aber es ist ja auch der erste Jurassic Park, den wir hier haben. Genau so Zeug sind sie jetzt in diesem Moment am Lehren. Ja, wir brauchen vielleicht ein bisschen bessere Fahrzeuge. So, wir behandeln den Velociraptor. Wir brauchen 5. Nico, du bist der Richtige. Der Nico ist einfach auch motiviert. Hey, Tribe ist später gegangen jetzt in den Garten, muss noch Laub brechen und parat stellen für morgen. Nick, hey, schön, dass du reingeschaut hast. Ja, viel, viel Spaß, viel Erfolg. Und bis später. Ja, du entweder schaust du noch mal schnell da rein oder dann, wie gesagt, 21 Uhr. Bis später, Nick. Bye, bye. Bye, bye. Lessons learned. Nicht Gäste vertrampeln. Das ist richtig, das ist richtig. Da haben wir nochmal einen Velociraptor. Den können wir direkt auch mal schnell betäuben. Oder ist das noch ein bisschen früher? Ich will nicht, dass er leidet. Oh nein, das ist gar nicht wahr. Abbruch, Abbruch. Abbruch, Abbruch. Der ist ja gar nicht verletzt. Wer ist denn noch verletzt? Oh, der Strutiomimus. Grosser Bruch. Dich müssen wir schnell betäuben. Habe ich jetzt richtig aus? Habe ich den richtigen angeklickt? Ich glaube schon. Ich glaube schon. Also. Wir schauen schnell. Das ist falsch. Was sind wir? Das ist richtig. Velociraptor wird da vom Nico behandelt. Merci für den Lurk Support, Nick. Oh, merci für den Follow. Wo sind die Alerts? Wo sind denn die Alerts hin? Keine Alerts mehr. Also jetzt muss ich noch mal schnell schauen. Hat sonst noch irgendjemand gefollowt? Merci für den Follow, Nick. Ja, eigentlich müssten Alerts kommen, aber es kommen keine. Speziell. Ja, jetzt muss ich. Nein, aber das kann nicht sein, oder? Das kann nicht sein. Ja, da mag ich gar nicht haben, so Zeug, wenn die Technik nicht funktioniert. Ich gehe mal schnell schauen. Wenn ich es schnell in einer Minute fixen kann, mache ich das. Und sonst müssen wir das offstream schnell machen. Streamlabs. Streamlabs. Wo sind denn die Alerts? We need the alerts. Also, da hat sich die URL geändert. Ich weiß nicht, ob ihr mich noch gesehen habt. Ihr hättet mich noch gesehen, glaube ich. Ich bin da schnell im Hintergrund etwas am Umstellen. Benachrichtigungsbox. Schnell einen Test. Kommt halt nix, ne? Kommt halt nix. Widget URL kopieren. Ist das eine neue URL? Nein, es ist die gleiche. Dann ist Streamlabs kaputt. Nochmal schnell testen. Ja, jetzt geht's. Ja, brack.ch, wir haben uns gerade selber gefollowt. Okay, ganz komisch. Aber was wir schnell machen, hä? Nick, wenn du noch da bist, nur für dich. Ich weiß gar nicht, ob ihr es seht. Ich weiß gar nicht, ob ihr es seht. Ihr hättet, glaube ich, den Alert gesehen und gehört, hä, lieber Chat. So, wir machen weiter. Wir machen weiter. Wir sind auf Pause. Du siehst unten links. Oh, wait a second. Wo kann ich sie jetzt? Ein Treuziraptor, oder? Ausgerüstet mit den Klauen, oder? Geil. Geil! Nice, okay, dann funktioniert das wieder. Das war auch ein Browser-Refresh, was es braucht. Selber followen, so kommt man auch auf die Zahl. Geil. Nice, merci, Jenny, danke, danke. So, wir gehen nochmal auf Play. Wir haben hier noch den Velociraptor. Nachher, der Strutio ist schon betäubt. Wir gehen schnell auf. Ich sehe hier gerade, wir sind schon näher an 5 dran. Wir sind bei 4,75. 4,75. Jetzt sind wahrscheinlich Besucher nicht zufrieden, weil da, die denken, wo sind denn da die Welle, wo ist denn da der Arti? Nein, ist es überhaupt der Arti? Auch wo steht der Velociraptor 010, oder? Schlechte Bewertung. Ja, wo kommen wir genau hin? Da. Ich glaube, ja. Ich glaube. Gut, also dann haben wir noch dich. Ja, ist noch ein bisschen früh, he? Ist noch ein bisschen früh. Zuerst warten, bis da der Velociraptor weg ist. Schauen wir uns schnell an. Let's go. Sehr schön. So. Wer? Drei. Drei. Können wir auch zwei schicken. Spu und Rosa. Das ist ein Schnäppli. 4'500 Dollar. Das ist ein Schnäppli. Ja. Es ist so, Barracks. Sie bezeichnen Dinos als Produkt. Ich finde das auch nicht so geil, aber. Ja. Das ist auch wieder eine Lesson, die sie lernen müssen. Ja, wenn man Dinos als Produkt bezeichnet, ja, dann brechen sie aus, dann sind sie verrückt und fressen Gäste. Also sind immer lieb und respektvoll zu euren Dinos. Sind Tiere. Sind es Tiere? Alle sind schon Tiere. Dinosaurier gleich Tiere, oder? Gut, wir warten schnell, bis das oben ist. Schnell schauen, da kommst du her. He? Dann gehen wir wieder auf Play. Transport. Let's go. Produkt wird eingesammelt. Ich kann einfach noch ein bisschen lauter machen. Gut. So, wieder die. Es ist wirklich. Ja, es fehlt halt schon nicht viel. Anziehungskraft 151%. Das ist eben Zeug, das ist eben Zeug. Da sind sie einfach. Jetzt sind sie am Jammern, oder? Sie finden Toiletten nicht, sie finden Schutzräume nicht. Und okay, ja gut. Einer ist jetzt halt noch, muss sich zuerst noch ein bisschen erholen. Aber ich glaube, das pendelt sich wieder ein, weil wir haben ja nichts geändert. Ausser wir müssen irgendetwas noch reparieren. Das könnte ich noch schnell abchecken. Könnte sein. Und ihr sind. Ja, shit, wir müssen einiges reparieren. Ja. Also, reparieren, reparieren. Ja, da, die Toiletten sind kaputt, oder? Okay, liebe Gäste, ich verstehe euch, dass ihr jetzt da halt schlechte Bewertungen gebt. Schaut so. Euch. Reparieren. Wie Frauen. Das ist gefälligst erstes Produkt, wenn es verhackt und verpackt ist. Dino Steaks. Ein T-Rex T-Bone Steak. Ja. T-Rex schmeckt wie Poulet. Habe ich mal gehört sagen. Und nein, in unseren Burgerbuden ist kein T-Rex-Fleisch drin. Aber nicht offiziell. He? Was ist hier los? Dafür Gammel. Uff. So, jetzt soll einfach noch ein bisschen die Bewertung steigen. Was können wir noch machen in dieser Zeit? Chat, habt ihr noch Namen für Dinos? Also ich kann euch sagen, wir haben noch ein paar Velociraptoren. Ich weiss, ihr wollt Velociraptoren haben. Also jetzt ist eure Chance. Wir haben eins, zwei, wir haben sogar den Alpha. Der Erste, der den Namen in den Chat reinschreibt, bekommt den Alpha. Eins, zwei, drei, vier. Der Arti lebt immer noch, oder? Der Arti. Der Gravelciraptor. Also, let's go. Gravelciraptor. Let's do this. Why not, oder? Alpha Gravelciraptor. E-Bike. E-Bike, E-Bike nein, E-Bike Raptor, oder wär's denn? Das 8, ja, du bist jetzt E-Bike. Der E-Bike. Ich muss es noch ein bisschen abändern. Wer war es? Jenny? Ich muss noch ein bisschen dazu dichten, okay? Ich hoffe, du bist mir nicht böse. Es ist jetzt der E-Bike Mike. Das ist ganz wichtig. Zimtraptor. Jetzt ist er. No. Das ist jetzt aber nicht. Nein, der Art ist nicht gestorben. Wir machen jetzt hier weiter. Arti, bist du noch da? Bist du im Chat? Hast du das gesehen? Ich habe gesagt, der Arti lebt noch, weil der schon so alt ist. Ich weiß, dass das der älteste Raptor ist. Und was passiert? Er stirbt. Der Arti stirbt. Er hat mich gehört und hat gedacht, ja, so Troy. Ja, dann halt. Dann sterbe ich jetzt halt an Altersschwäche. Oh, ich habe es wieder mal jinxed. Das ist nicht das erste Mal. Es ist nicht das erste Mal, wo ich sage, hey, er lebt noch. In dem Moment stirbt er einfach, oder? Geil. Ja, aber hey, wir haben dafür genug andere Raptoren. Und einen muss ich jetzt noch Zimt Ziraptor nennen. Das Elfi. Zimt Ziraptor. Auf den nie Barracks. Du hast mir die Idee direkt aus dem Kopf geklaut. Das wollte ich genau auch sagen. Aha, das ist ein Barracks seine Idee. Ich glaube, ich habe mich bei der Jenny bedankt, oder? Also. Rasender. Uiuiui, rasender Raptor. Ich glaube, den haben wir alle benannt, oder? Den haben wir alle benannt. So, das 10 noch. Let's go. Sehr gerne. Danke, Jenny. Merci vielmals. Ja, schade. Also, noch schnell eine Schweigeminute, hä? Für den Arti. Wir stehen noch schnell an. Wir stehen noch schnell an. Was versperrt? Arti, wo bist du? Er liegt halt einfach im Wasser, oder? Wo? Ich sehe es halt nicht, Mann. Jetzt da schnell Welle. Okay, wir dürfen nicht. He? Rest in Peace, Arti, auf jeden Fall. Rest in Peace. Schöne Zeit mit dir. Du bist halt schüch. Du bist alt gewesen, Arti. Du bist alt gewesen. Ich weiss nicht, ob du es mitbekommen hast, Arti. Ich habe wirklich gesagt, ich habe dich angeschaut, wo du noch gelebt hast, und habe gesagt, der Arti ist jetzt auch schon alt. Der ist noch nicht gestorben, habe ich gesagt. Und wirklich 15 Sekunden später bist du abgelegen, Mann. Ja, shit. Also, let's go. Du wirst jetzt abtransportiert. Du bist jetzt an einem besseren Ort, Arti. Und deine Überreste werden jetzt. Ich weiß nicht, was mit denen passiert, ehrlich gesagt. Wo ist die Burgerbude? Ah, dort hinten. Okay. Gut, also in die Richtung da, in die Richtung. Das ist auch gentle. Also noch eine halbe Stunde arbeiten, dann mache ich mich ready für Marbles. Ui! Also bei mir gibt es keine Marbles. Bei mir gibt es keine Marbles. Heute nicht, ne? Wäre eigentlich mal geil auf dem Channel einfach mal ein bisschen rummurmeln, oder? Muss mal schauen, ob ich da machen kann. Ich hab, glaube, kein Yoshi. Ich glaube, ich habe kein Yoshi. Ich kann mich aber auch täuschen. Gell? Also Velociraptor haben wir jetzt aber durchbenannt. Was würde zu einem Yoshi passen? Compsognathus? Nein, ein Yoshi, auf dem muss man ja können reiten, oder? Da am ehesten so eine Parasaurolophus. Oder? Schauen wir schnell, ob wir da bei der Parasaurolophus, ja, der Alpha könnte man zum Yoshi machen. Yoshi. Littlefoot. Also, oh, ich muss aber schnell schauen. Ich weiß nicht, ob wir sie letztes Mal benannt haben. Ich glaube, könnte mir eben noch vorstellen, dass sie beliebt sind, oder? Oh, what is happening? Ui! Fast, fast. Schaffen wir es heute noch? Shit, Mann. Ich muss sicher noch mal einen anhängen. Ich lese schnell den Chat. Also Yoshi haben wir Check. Ja, aber da kann ich ja leider nicht in Vollmontur mitmachen. Auf der Family Stream hier. Das ist richtig. Du darfst schon auf den Tisch, du darfst schon das Kokosöl auspacken. Aber bitte, bitte nicht nackt. Segway. Bounce, du Geile, grüezi. Hoi Bounce, schön, dass du da bist, geht's dir gut? Spike heisst doch der Flugsaurier vom Film. Wenn ich einen Flugsaurier hätte, würde ich den sofort Spike nennen und ich glaube, ja, er heisst Spike. Wie geht's dir? Mir geht's gut, also frag nicht. Okay, frage ich halt nicht. Bounce, hä? Sag ich dir nicht. Ja, sag's dir jetzt einfach nicht. Nein, es geht mir gut, alles super. Ja, das ist da, wo du jetzt wieder fragst, und dann gehe ich schauen. Und wahrscheinlich liegt er einfach in dem Moment ab, so wie der Arti. Zuerst mal, wir haben wirklich noch Brachiosaurus. Wir haben beide noch ohne Namen. Also let's go. Der Alpha Brachio ist der Littlefoot. Stimmt das so? Das sollte schon stimmen, ja? Littlefoot für den Langhals. Man hätte noch einen zweiten, den wir sonst können benennen können, lieber Chat. Und jetzt muss ich noch schnell schauen, ob der Bounce noch lebt. He? Das ist wieder Zeug. Die kommen nur rein, um einfach schnell Statusprüfung machen, oder? Ja, da ist er ja. Jetzt schau genau, wahrscheinlich liegst du jetzt gerade ab, oder? Ist jetzt auch wieder einer, der denkt, ja, also Troy, jetzt sterbe ich einfach. Oh, Bounce, Bounce, da schauen wir uns jetzt schnell an. Bounce. Chillen, Bounce. Ja. Wir wissen alle, wer der Alpha Dilophosaurus ist. Es ist nämlich ganz klar nicht der Bounce, es ist der nicht sicher, der gar nicht involviert war jetzt vorhin. Der Bounce und der Florius Idioticus haben da schnell müssen ein bisschen, ja, sich schnell müssen anschauen. Jeizi. Jeizi, so sagt es der Herr Gian. Barney hat sich auch noch gegeben. Ah, das ist der von dieser Kinderserie. Warte jetzt mal schnell. Der Barney. Aus welcher Serie ist der? Wo ist der Barexio? Oh mein Also, let's go. Der Barexiosaurus. Wir schauen mal schnell. Ja, er hat eben gar keinen. Den Barrex haben wir gar nicht. Das ist der Bertrex und der C-Rex, glaube ich, irgendwie so. Bounce ist halt schon wieder am Beefen. Der sucht immer Beef. Was nicht anfangen. Der Barexodus. Nein, wir machen jetzt den Barexiosaurus. Aber ist das da also? Barrex? Let's go. Let's go! Wir haben den Barexiosaurus. Nein, ja, oh, ja, uff, ich glaube, oder schon? Nein, das ist schon lang her. Die sind alle schon, das ist vor langer Zeit. In einem Land von unserer Zeit sind die schon gestorben. Der Simon Hammer, der Triceratops und der Crispy Bacon. Die anderen drei, die sind, ich glaube, das ist schon zwei Generationen her irgendwie, oder? Ich glaube, in der Zwischenzeit sind uns noch mal drei andere weggestorben. Jeizi oder Scheisse? Nüsse, wir brauchen Nüsse. Muss ich schnell schauen, hast du das noch einmal gelesen? Wenn du das jetzt vorher noch einmal gelesen hast, das ist nicht gut. Tatsächlich hat er es halt gelesen und ich habe es nicht gelesen. Also Nüsse, wir pausieren, wir machen Nüsse machen. Wieso braucht er jetzt plötzlich Nüsse? Jetzt, wo der Barracks rum ist, oder? Da sagt er, ich brauche Nüsse. Nüsse, Baum, Boden. Nüsse, also. Nüsse. Wir schauen, dass da auf jedem Quadratzentimeter Nüsse sind für den Barracks. Barracks braucht halt. Er motzt jetzt 100 Pro, dass er Wald braucht, oder? 100 Pro. So, jetzt aber. Zufrieden. Barracks, hä? So einfach geht da. Können wir langsam die Mission abschließen? Schnell. Haben wir irgendetwas noch nicht gemacht? Nein, das ist alles gut. Oh. Ah, jetzt ist natürlich wieder der Seich, oder? Wieso zum Teufel braucht unser Notfallgenerator Benzin? Macht das Sinn? Du hast Stromverbrauch. Da stimmt was nicht. Ja, wie finde ich jetzt das raus? Wie finde ich jetzt das raus? So. Ja, das ist schwierig. Ja. Das ist schwierig. Aber irgendein Gebäude saugt jetzt da halt einfach Strom über den Notfallgenerator, obwohl ich eigentlich da das Umspannwerk habe. Das ist das, was ich letztes Mal schon gesagt habe. Das finde ich ein bisschen unglücklich gelöst, dass die Umspannwerke und die Notfallgeneratoren den gleichen gelben Umkreis sharen. So kann ich einfach nicht schauen. Gut, ich kann es vielleicht irgendwie herausfinden. Das muss irgendeines von diesen Gebäuden sein. Welches Gebäude denn jetzt vom Notfallgenerator abdeckt ist, aber nicht vom Umspannwerk. Schwierig. Da haben wir Umspannwerk, das heisst, das ist ein verdammter Rad. Das kann ja gar nicht sein. 12? Hä? Oh! Nein, ich weiss wieso. Wir haben, glaube ich, zu wenig Strom, um zu produzieren. Haben wir zu wenig Strom? Oh, wir haben zu wenig Strom, wir brauchen noch. Ui. Got it. Grosses Kraftwerk. Jetzt ist halt die Frage, wo? Wo? Können wir da noch eins? Da können wir noch eins hinpflanzen, aber müsste ich es irgendwie so machen. Das ist jetzt halt nicht mehr das schöne Erlebnis, wenn man hier durchfährt mit diesen Autos. Ich habe endlich gedacht, hier so Natur und nein, jetzt sieht man halt einfach Kraftwerk. Das ist jetzt halt einfach so, I'm sorry. Oder habe ich... Moment. Ich kann ja auch hier beim T-Rex unten etwas bauen, oder? Da habe ich doch noch ein bisschen Platz. Ja. Wir machen das hier unten. Easy peasy, da. Was niemand stört, da machen wir das Kraftwerk hin. Dann ziehen wir noch schnell die Stromleitungen. Verbinden es. Check. Machen einen Weg. Hallo? Oh, der JCO Raptor. Ah, wir haben jetzt aber, glaube ich, alle Raptoren durchbenannt. Der Velo J Raptor. Velo ist irgendwie zu sportlich für mich. Habe mich nicht dafür gehabt. Dobeli. Ist das dein Namenswunsch? Oder bezieht sich jetzt das auf etwas anderes? Ja, wir schauen. Ein T-Rex bekommst du definitiv nicht. Aber ich glaube, da die Strutium muss, oder? Haben wir den Alpha noch? Oh, das sperrt da. Also da. Dobeli. Ja, let's go, let's do this. Hässliches Entlein. Jetzt kommen die Namenswünsche rein. Ja, was ist da hässlich? Also, I'm so sorry. He? I'm so sorry, was ich jetzt da sage, aber ihr. Also, ihr seht halt schon nicht so schön aus. Du wärst fies, Mann. Ja, darum, jetzt bist du halt das hässliche Entlein. Wir schauen ihn nochmal schnell an. Ich meine ja, die Farben und so, das ist ja schon schön. Ja. Schon nett so. Ja, mehr oder weniger. Hast du nicht am Anfang vom Spiel gesagt, du sagst eh gerade? Ja! Kommt mir ein bisschen vor wie mit dem Gameplay. Alles leere Versprechungen. Ich hab das im Fall die letzten drei Streams schon gesagt, dass wir eventuell den Rest vom Stream noch auffüllen mit anderem Content. Und ich sehe es schon kommen. Wobei jetzt, mein Gott, also, da fehlt nicht mehr viel. Es kommt wahrscheinlich einfach noch ein Sturm, bevor ich auf 5 runter bin. Und da hässliches Entlein, oder? Direkt minus 37 Anziehungskraft. He? Geil. Ui, jetzt. Oh, Krull, the Warrior King. Hey. Holy moly, also let's go. Das klingt gut, the Warrior King. Haben wir denn da noch irgendwie einen Fleischfresser? Ich habe ein bisschen viel Pflanzenfresser. Die Compsognathus sind halt auch Fleischfresser. Sind halt einfach ein bisschen klein. Ja, schwierig. Aber ich fände es irgendwie schon noch cool, wenn wir jetzt da so einen Kompi so benennen. Das Alpha-Tier von der Compsognathus heisst jetzt Krull, the Warrior King. Kann man noch mal schnell anschauen. Wir schauen uns den Krull schnell an. Ich muss echt genau hinschauen, damit ich ihn auch sehe hier im Gras. Er versteckt sich jetzt hier im Poulet. Ja, da haben wir Krull, the Warrior King. Er sieht auch aus wie ein Warrior King. Ich erzähle dann nur Kabis. Musst da nicht alles so. Ja, also Mama, ist alles gut. Wir haben so viele Namen, ich muss ja irgendwie Namen verteilen. Ist ein Name für einen Pensi. What? Ja, habe ich schon. Das Geile ist, ich habe es zuerst richtig gelesen. In meinem Kopf habe ich es richtig gelesen. Okay, in einem Film. Was ist das für ein Film, Jenny? Was ist das für ein Film? Ich kenne mich ja sonst gut aus, aber ich habe das Gefühl, ich habe das auch schon mal gehört. Was für ein Film ist das? Übrigens, wir machen da fleissig Umsatz. Wir haben schon 40 Millionen zusammen. Und die Bewertung ist gerade wieder gesunken. What is happening? Das ist nicht gut. Sie sind einfach immer noch nicht zufrieden. Also, Ranger Team, über I need you. Jetzt gehen wir zuerst mal durch. Müssen wir irgendetwas reparieren? Sieht alles gut aus? Nein, sieht nicht alles gut aus. Der Notfallgenerator ist kaputt, okay. Aber das wird ja nichts mit der Bewertung zu tun haben. Kann Produkt nicht erreichen. Ausser Besucher kommen hier an, oder? Und dann schauen sie über und dann, also, hey, ich glaube, der Notfallgenerator ist kaputt. Schlechte Bewertung. Nein, da kann ich nichts machen. Ist alles gut, aber wieso? Ah, haben wir noch neue Wege gebaut? Wir haben neue Wege gebaut, das heisst, wir müssen noch Toilettenabdeckung prüfen. Shit, okay. Also Schutzpunkt müssen wir dann auch noch prüfen, ja. Wo ist das eigentlich? Da. Ja, let's zum Kraftwerk. Ja, meine Fresse. Das macht doch keinen Sinn. Das macht doch keinen Sinn, oder? Die Leute müssen doch auch nicht zum Kraftwerk laufen. Aber also gut. Ja. Wo haben wir noch? Oh, da haben wir noch gebaut. True. True. Dann würde ich sagen, dann machen wir auch direkt einmal Toilette. Oh, da haben wir keinen Strom. Einmal Schutzbunker. Yes, let's go. Der hier ist wichtig, ja? Das ist das T-Rex-Gehege, das wir hier haben. Dann brauchen wir ein kleines Umspannwerk. Nämlich hier genau für die zwei Gebäude. So, jetzt ist aber. Hat doch da Platz. Mann. So. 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 Gut. Wo ist der Strom hier? Let's go. Wir haben Strom. Oh, ich habe noch nie gesehen, dass es amigs flackert. Das ist schon geil. Wie werde ich ihn los in 10 Tagen? Oh. Ich habe den, glaub ich, mal gesehen. Ich habe den, glaub ich, mal gesehen. Darum ist mir das irgendwie bekannt vorgekommen. Aber es ist jetzt nicht irgendwie ein Film, wo mir geblieben ist. Prinzessin Sofia ist ein anderer Name für den Pensi. Ups, ein bisschen spät dran heute schon wieder. Grüezi miteinander. Fanny Milli, grüezi wohl. Hi. Ja, also ich würde jetzt mal sagen, so 25 Minuten haben wir noch. He? Du darfst noch 25 Minuten schauen, wenn ich verzweifelt versuche, Parkbewertung auf 5 Sterne zu holen. Vielleicht erlebst du noch, wenn ich die Mission heute abschließe. Das wäre schon noch geil. Wäre auch genau gutes Timing jetzt. Aber hey, wie geht's dir, Fanny Mini? Schön, dass du da bist. Also, jetzt haben wir sonst noch irgendwas. Gas, 100 Schutzraum. Okay. Wir haben es langsam wieder auf 100%. Schutzbunker da, he? Let's go. Weil wir jetzt halt hier angebaut haben, dann wir hier einen Schutzbunker rein. Und wir machen noch schnell den Check. Einmal durch den Park durch. Ist da was? Kurt? Ja, natürlich auch da. Hä? Für unsere Mitarbeiter im Kraftwerk müssen wir natürlich halt auch noch einen Schutzbunker haben. Das ist jetzt halt einfach so. Machen wir den da so schräg hin. Let's go. Oh ja, so sollte noch ein Dino heissen. Heath Ladder. Ist das wirklich richtig geschrieben? Also ich meine, vielleicht verstehe ich jetzt das Wortspiel oder vielleicht gibt's ja da den Heath Ladder. Why not? Aber wenn du es nochmal korrigieren willst, kannst du es auch gerne nochmal richtig schreiben. Ich nehme an, der Heath. Wie schreibt sich der? Der andere, der Heath halt, oder? Ich lese schnell weiter. Ich habe vergessen, im Terminkalender einzutragen. Ah, geht mir gut, danke. Hoffe dir auch. Mir geht's auch gut, alles gut. Wegen. Ja, also der Heath Ledger. Aber du hast aber geschrieben Heath Ledger. Ich meine, vielleicht ist es ein Wortspiel, das ich nicht verstehe. Ich meine, ich finde es irgendwie noch geil, Heath Ledger. Aber ich glaube, ich nenne Heath Ledger, oder? Ah, jetzt! Es ist wirklich ein Wortspiel. Also, let's go. Nein, dann machen wir das. Dann machen wir das. Ist gut. Jetzt, wo du es geschrieben hast, habe ich auch gedacht, ja, wahrscheinlich ist es eben wegen dem, Dino-Leder. Ja, aber im Heath Ledger, was ist jetzt hier wieder los? Kann Ziel nicht erreichen. Ja, Moment. Pausieren, halt, stopp. Kann Ziel nicht erreichen, sagt er. Was ist denn im Weg? Bäume, oder was? Es sind halt auch Bäume im Weg. Also weg mit der Natur. So, das Ende. Jetzt kommen wir doch hin. Ah, wobei, es könnte aber sein, dass er da allgemein nie durch kann, weil ich da so viele Bäume und so gepflanzt habe. Ja, machen wir halt da die Natur weg. So, jetzt schaffen wir es aber, oder? Aufgabe hinzufügen, schnell einmal reparieren. Er fährt halt nicht los, gut, ich bin auf Pause. Hey, das machen wir jetzt selber. Ja, das kann ich nicht sehen. Die haben einfach keine Lust zum Arbeiten. Ja, ich beweise euch jetzt, dass man da kann. Das Problem ist, ich habe keine Orientierung. Wo muss ich hin? Ich glaube, da hin. Achtung, aus dem Weg, ich komme. Okay, da muss ich es wieder aus dem VOD rausschneiden. Ja, gut jetzt. Da. So geht das. Kann Ziel nicht erreichen, oder? Geile Sache. Melahan, hello, grüezi wohl. Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Jetzt müssen wir noch schnell wegen dem Leder schauen. Hm? Wie wichtig Dino-Leder. Was geht denn da so? Also der T-Rex oder der Bracher, die würden am meisten Leder generieren. Hm? Ich würde aber sagen, da so ein Parasaurolophus. Haben wir da die schon benannt? Die haben wir schon benannt. Der Yoshi, ich glaube, es ist tatsächlich der Parasaurolophus Nummer 13. Heißt jetzt Heath. Ich tue es noch so, ich mache es so. Der Heath Leder. So gut. Nice, nice, nice. Jenny, merci für den Lurk Support. Jetzt bist du offiziell im Rocket League Team aufgenommen, Troy. Geil! Ich habe mir so Mühe gegeben, Barracks. Ich habe mir so Mühe gegeben. Falls es dann noch einen Namen braucht. Oh, Barracks! Jesus Christ. Lederlappen, das muss also schon sein. Aber welcher Dino sieht denn aus wie ein Batman? Wie ein Lederlappen? Das ist halt schön, ja? Am ehesten so ein Triceratops, aber ja. Haben wir irgendeinen Dino ein bisschen vernachlässigt in Sachen Namen gegeben? Coelophysis. Ich glaube, denen haben wir auch nie einen Namen gegeben, oder? Darum, hä? Da, Alpha Coelophysis heisst jetzt Lederlappen. Übrigens, Chat, wenn ihr euch fragt, was zum Teufel ist Lederlappen, googelt es mal. Was ist es auf Schwedisch? Es ist Batman auf Schwedisch. Also die haben wirklich erfindet Batman Comic Covers, wo Lederlappen drauf stehen. Das ist mega gut. Barracks hat mich da auf das gebracht. Er hat das gewusst. Mir geht's gut, wie geht es dir? Einfach mal versuchen. Melan, he, geht mir gut, kann mich nicht beklagen. Alles gut. Schön geht's dir gut. Und Herr Melan, heute 21 Uhr auf meinem Channel. He? Schnell kurz Werbung für meinen Channel gemacht. Spontan Stream. So, liebes Spiel. Gib mir doch die Punkte jetzt. 6, 95%. Ai, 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 ai. Vorhin war es doch mal 100%. Ist wieder eine Toilette kaputt gegangen. Ist wieder eine Toilette kaputt gegangen. Muss ich schauen. Oh, was ist jetzt da? Ja, füllt doch mal auf, um Himmels Gottes Willen. Aber das hat nichts mit der Bewertung zu tun. Also, nochmal. Toilettencheck. Grün, grün, grün. Alles grün, alles grün. Also ich sehe da nicht, was das Problem ist. Ich sehe das Problem nicht. Oh. Okay, ich sehe das Problem. Das haben wir auch neu gebaut. Mann. Mann, Mann, Mann. Okay, also wir brauchen Toiletten, wir brauchen Schutzbunker. So, jetzt aber, hey. Jetzt aber. Dann brauchen wir. Dann können wir gerade ein grosses Umspannwerk machen. Ja, wir müssen aber alles abdecken, hä? Wir müssen alles abdecken. Das ist mal schwierig. Aha, die hängen aber am. Okay, alles gut. Ne, dann kann ich es so machen. Weil die bekommen den Strom durch den Zaun. Okay. Ja, so. Ja, dein Burgerparadies. Ja, Melan, da ist einiges passiert. He? Also erstens mal, wir haben einen Skandal gehabt. Es hat sich herausgestellt, dass du T-Rex-Fleisch verkaufst. Das ist alles. Und seitdem, Melan, seitdem die Leute wissen, du verkaufst da T-Rex-Fleisch, machst du nur noch 1700 $ Verlust. Und nicht mehr 28'000 wie letztes Mal. Also hey Melan, hey, Applaus. Es läuft. Es läuft. Okay, das ist aber nicht schlecht. Irgendwie haben wir es zum Laufen gebracht, oder? Flederohr für einen Petrodactyl. Ja, habe ich leider noch nicht. Aber wenn wir einen haben, Flederohr, ja, machen wir. In unnützem Wissen bin ich gut. Das macht eigentlich. Okay, das habe ich schon gelesen. Hast du gesagt Spontanstream? Ja. 21 Uhr. Ich habe einen guten Manager. Oh, jetzt je länger als wir schauen, Melan, desto grösser wird der Verlust, den du machst. Wir gehen lieber wieder weg. He? Das haben wir ja nicht gesehen. He? Ja, hat sich herausgestellt, dass es da einfach ein paar Toiletten gebraucht hat, damit der Burgerladen endlich mal anläuft. Jetzt schauen wir noch schnell die Toiletten, das ist halt immer noch. Machen wir da noch mal schnell und dann brauchen wir wahrscheinlich auch da noch mal einen Schutzbunker. Ja. Also, let's go. Dann haben wir das abgedeckt. Gut, also. Ja, da geht ja hoffentlich niemand hin. Also, Problem gelöst. Was haben wir für Zeit? Ja. Spiel, ich bin soweit. Ich bin fertig. Das Spiel will es jetzt einfach nicht beenden, oder? Will es nicht beenden. Also, wenn ich jetzt gehe, schaue, müssten wir da bei den Gästen bei 100% sein. Ja gut, 99%. Come on. Come on, wo denn? Ja, wahrscheinlich immer noch da unten. War es noch am Bauen gewesen? Wenn wir da noch. Da laufen die Gäste gar nicht hin. Aha! Das ist wirklich ein Problem da hinten. He? Oh nein! Noch einmal, nicht schon wieder tote Saurier. Ich werde doch noch mal die Mission beenden, liebes Spiel. Da haben wir den Bunker, aber der ist zu weit entfernt. Wir haben keinen Platz. Dann machen wir halt Platz. Wir machen Platz. T-Rex denkt, meine Chance. He? Und ich sage nein. Ist nur temporär da. He? Ist nur temporär. Machen wir das so. Sieht wirklich wunderschön aus. Dann können wir da noch einen Schutzbunker machen. Come on, come on. Hey. Oh shit. Schneller, schneller, schneller. Gut. Gut. Okay, wir sind wieder safe. Wer ist echt gestorben? Hat Melans WLAN oder Melan? Ich glaube, wir haben das letzte Mal schon darüber gehabt. Das ist das neue Melan, das wir eingeführt haben hier im Jurassic Park. Der muss bleiben, ich brauche sein Fleisch. Melan steht irgendjemand da schon ready, oder mit dem Snipergewehr. Jetzt chillen sie halt einfach schnell, oder? Geil. Also, wer ist gestorben? Es ist der Rodolfo. Und ich sage es jetzt, wahrscheinlich sterben wir jetzt alle noch weg, weil es ist alles, glaube, alles gleiche Generation. He? Wir müssen eine Statusprüfung machen, müsste mal schnell wissen. Ist niemand zugewiesen da? Jetzt sind schon zwei zugewiesen, kann ja nicht sein. Bin ich verwirrt. Also, wieder rückgängig. Macht doch bitte einfach schnell einmal eine Statusprüfung, damit ich weiss, ob sie einsam sind oder nicht. Gut, also Rest in Peace, Rodolfo. Hä? Hast du Assassin's Creed Valhalla gespielt? Nein. Ich schaue es aktuell. Oh, ich bin mir gar nicht sicher. Was läuft beim Suten dann? Ist es auch Valhalla? Aber grundsätzlich, ich muss es noch spielen. Das ist das eine Assassin's Creed, wo ich noch muss spielen. Also ich habe sonst nur den ersten Teil Assassin's Creed gespielt. Ich habe einfach kein Interesse an anderen, außer am Valhalla. Ui, du streamst, Melan. Ohne Scheiß. Du streamst Valhalla. Also muss ich followen und so. Ich jetzt auch mal followen. Ja. Really? Okay, also, let's do this. Let's do this. Dann komme ich vorbei. Komme ich vorbei. So, also liebes Spiel. Liebes Jurassic World Evolution 2. Könnten wir jetzt bitte die fünf Sterne noch haben? Ich muss einfach mehr Einnahmen machen. Das ist das Problem. Ich muss mehr Einnahmen machen. Also 100%. Alles 100%. Arti, bist du hier? Arti, wie mache ich mehr Einnahmen? Ich muss immer den Arti fragen, also Chat allgemein. Gibt es da so einen schnellen Hack? Wie machen wir mehr Einnahmen? Wir müssen einfach alle unsere Gebäude abreißen, weil alle machen nur Minus. Ah nein, das ist ja gar nicht wahr. Wir machen Gewinn. Aber es gibt Gebäude, die machen Minus. Definitiv. Können wir da noch etwas optimieren? Inflation. Das ist die Lösung für alles. Inflation. Das ist das, was wir brauchen. Funktioniert Melan über Hirnwellen von Dinos? Ist Jurassic World nur eine riesige Testanlage zum Testen mit echten Usern? Kein Kommentar, hä? Kein Kommentar. Ich kann das leider nicht kommentieren. Da muss ich zuerst mit dem PR-Team vom Jurassic Park reden. Die machen dann sicher ein offizielles Statement zu dem Thema. Ja, ist aber schon nicht anders aufgebaut. Es ist halt. Gut, das ist auch das Problem, weil ich halt dort so tutorialmässig nie dran vorbeikomme bei der Kampagne. Das da ist so. Ich sehe da, was ich halt am Schauen ist, dass wir da das Rote wegbekommen. Und das ist sicher etwas, das können wir da lösen. Das heisst, wir müssen die da wegmachen und müssen dafür. Was brauchen wir da? Einmal diese hier. Einmal diese hier. Oh, da haben wir aber zu viel. Okay, dann müssen wir den hier noch schnell killen. Und tun auch das. Ich schaue eigentlich immer, dass da alles im richtigen Bereich ist. Die Gäste beschweren sich über Platzmangel. Jetzt Kopfverdeckung. Das ist die Bounce Mini-Bude übrigens. Designerwaren. Ja, das ist unglaublich. Ich kann höchstens jetzt da halt überall schnell durchgehen. Abendkleidung. Das ist auch immer noch auch überfüllt mit Gästen. Das heißt aber, ich muss da mehr machen. Das ist ein. Aha, wait a second. Das ist zudem eine kleine Einrichtung. Habe ich denn da eine grosse pflanzen? Wir machen jetzt hier eine grosse Einrichtung. Wir machen eine grosse Einrichtung. Grosse Einrichtung. Oh, das ist sicher. Das ist too big, oder? This is too big. Da haben wir, glaube ich, letztes Mal schon den Struggle gehabt. Ich glaube, ich habe da letztes Mal eine kleine Einrichtung gebaut. Weil ich keinen Platz habe, Mann. Verdammt. Der Platzmangel ist real. Und wir könnten hier noch schnell etwas machen. Also wir machen jetzt hier halt noch etwas an. Wir machen es halt wieder rückgängig. Wir können vielleicht. Haben wir noch mittlere? Mittelgroße Einrichtung. Das könnten wir noch machen. Come on. Es geht halt auch nicht. Ah, mal, es geht, es geht, es geht, es geht. Oh, let's go. Bounce Bude, place. Ja, ich habe sie jetzt abgerissen, Bounce. Aber ich habe sie abgerissen, damit ich eine mittelgroße Bounce-Bude kann machen kann. Im ersten hast du Preise können anpassen und so können steuern, wie gut das läuft. Ui, das können wir, glaube ich, hier eben nicht. Bei mir im Stream gibt es aber kein Mic oder Cam. Ich habe die Settings noch nicht so raus. Streame auch nur von der PS4 aus. Okay, ja, das wird schon noch. Ich meine, für den Anfang ist es ja mal gut, wenn du auch mal irgendwie weißt, wie funktioniert das mit Twitch und so. Oh, kommt jetzt ein Sturm. Stell eine Brack-Filiale her. Also wir machen da zuerst einmal Bounce Midi-Bude. Vorhin haben wir Mini-Bude gehabt. Ist Midi. Ah ja. Bounce Midi-Bude. Dann schauen wir, dass wir da schnell die Bedürfnisse so ein bisschen abdecken. He? Machen wir ein Spielareal. He? Dann wollen sie da noch geben. Sie wollen ein bisschen brennen. Ja, aber Umwelt ist noch auch ganz, ganz wichtig, diesen Leuten. Müssen wir vielleicht das da noch machen. Gewinn. Oh, wir machen ja schon Einnahmen, das ist nicht schlecht. Ich glaube, etwas mehr muss ich gar nicht hinpflanzen, oder? Dann machen wir hier. Machen wir Brack. Ja, brack.ch Showroom. Gut, also was haben wir in unserem Showroom? Sushi, hä? Wie im echten Showroom haben wir natürlich Sushi im Angebot. Dann machen wir hier Skelettausstellung. Da Fossilienausstellung. Die sind auch schon zufrieden. Sind schon zufrieden. Eisdiele. Da bin ich mir jetzt halt auch nie sicher. Kann ich da jetzt noch auffüllen oder kostet mich das noch ein Geld? Das ist echt so ein bisschen. Wir machen jetzt noch das Wasser spielen. Ne? Den Rest lassen wir mal leer. Also, da haben wir unseren brack.ch Showroom. Wir machen Verlust. Scheiße. Ist jetzt da, weil ich eine grosse Einrichtung gemacht habe und die Betriebskosten so verdammt hoch sind. Ja, das wird noch schlimmer. Das wird noch schlimmer. Muss ich da noch mehr machen? Aquarium. Ja, dann machen wir noch mehr, dann machen wir noch mehr Verlust. Machen voll. Ja, also. Machen wir da noch ein bisschen Eiscreme-Maschine. Fotokabine. Und wir machen auch nur Verlust. Tisch mit Sitzgelegenheit. Aha, Betriebskosten, aber die steigen enorm. Gut, ich muss vielleicht mal schauen, die Einnahmen, ob die jetzt noch ein bisschen raufkommen. Schwierig. Okay, sie kommen noch ein bisschen rauf. Wir lassen das mal laufen. Wir haben schon wieder einen toten Saurier. Nein! Nein! Troy, no! Mein allerliebster Triceratops, er ist tot und alle sind zufrieden. Okay. Wow. Wow. Ja, ich sterbe und niemand kümmert sich. Niemand ist traurig. Alle sind happy. Ja, ist gut. Ist gut. Stream dead. Ja, ich schnell müssen schauen, ob ich wirklich noch live bin. Kann ja sein. Kann ja sein. Was haben wir für Zeit? Ja, ich muss auch langsam Feierabend machen, Mann. Und das Game will mir nicht 5 Sterne geben. Ist dreh durch. Ist dreh durch. Gibt es keinen Cheat-Code? Kein Cheat-Code, wo wir schnell können. You know. Ich glaube aber, was letztes Mal doch gut funktioniert hat, sind Hotels. Ich stelle jetzt einfach noch, wo ich kann, ein Hotel auf. Zwar ein grosses Hotel. Ja, jetzt gibt's einfach da gibt's einen Siech voll Hotels. Das ist mir scheissegal. Ja, dann muss ich da nochmal. Ja. Strom und so. Nein! Tote Saurier habe ich drei durch. Und da können wir da noch. Ah, ich muss da wieder abreißen. Wir kommen, glaube ich, nicht durch. Also. Husa. Hotel. Und Hotel. Zwei Hotels. Ich glaube, das bringt uns auf 5 Sterne. Oder? Das bringt uns auf 5 Sterne. Let's go. Schnell ein Umspannwerk für den Strom. Du hast Strom. Aha, du bist genau zwischen. Okay. So. Benötigt Strom. Aha, es wird noch gebaut. Eine Schweigeminute bitte. Ist extrem fest traurig, oh Jenny. Der Treugeist. Oh, bei meinem Channel gibt es auch noch den Treugeist. Den kann ich da leider nicht aktivieren. Dino Vielfalt. Ja gut, das stimmt schon. Wir haben jetzt natürlich auch nur genau 10 Spezies gemacht. Eigentlich hätte man dort noch ein bisschen weitermachen müssen. Ist wie so, hey, erfüllt, aber da würde uns natürlich auch noch helfen. Sichtbarkeit ist echt schwierig. Ich glaube, wir machen mal schnell Hotel. Ich kann aber leider nicht mehr allzu lang machen. Ich kann sicher noch ein bisschen überziehen. Wahrscheinlich füllen wir auch einfach noch mal 2 Stunden beim nächsten Stream. I don't know. Wir könnten da noch ein bisschen vorspulen. Ja, ich habe meine zwei One Piece Karten-Displays bestellen. Geil, Barracks. Ich kenne mich da gar nicht aus, aber geil. Nice. So, wir haben 100% Bewertung. He? Sichtbare Saurier 0. Ja, das sind mal Hotels. Einfach keine Saurier. Aber wir könnten doch da noch das Gehege. Nein, das kostet mir viel zu viel Zeit. Aber es ist 100% bewertet. Alles gut. Kann ich nochmal ein Hotel anpflanzen? Vielleicht noch ein kleines Hotel irgendwo mit in der Saurier. Zum Beispiel hier. Aber endlich, alle wollen doch T-Rex sehen, oder nicht? Gut, dort ist es wiederum schwierig. Triceratops, das wäre eigentlich nicht schlecht, wenn wir da noch irgendetwas hätten. Let's go. Einfach Dinos auf Besucher hetzen, da gibt es sicher eine gute Action-Bewertung. Hat Spaß gemacht. Halbe Familie tot, 5 Sterne. Ja. Verfault. Es sterben jetzt auch nur noch Dinos. Das ist jetzt mal so, Ende vom Stream, habe ich einfach nur zu tun mit toten Dinos, oder, die ganze Zeit. Da müsste ich vielleicht noch auffüllen, da habe ich halt jetzt ausgewechselt. Come on. Come on. Es ist schon wieder ein bisschen, aber das gibt's doch nicht. Das gibt's doch nicht. So. Affe tot, Klappe zu. Produkt wurde eingesammelt. Come on, come on. Wir lassen es jetzt hier schnell auf dem Schnellvorlauf. Ich hoffe, dass kein Sturm. Wenn ein Sturm kommt, dann höre ich auf. Dann bringt es nichts mehr. Weil vom Sturm müssen wir uns dann zuerst wieder eine Stunde lang erholen. Was war da noch? Was war da noch? Das wieder raus. Wir sehen uns dann heute Abend, falls ich noch nicht im Land der Träume bin. Hey Melan, schön, bist du da gewesen. Und bis später in dem Fall. Aber hey, wir sind wieder näher dran. Es ist auch wieder überfüllt. Es ist einfach wieder überfüllt, oder? Was ist denn jetzt überfüllt? Da machen wir keinen Gewinn, das ist mir jetzt egal. 175 von 175 Gästen. Und da hätten wir halt noch Haufen Platz. Jetzt ist es wieder ein bisschen rauf. Aber da ist halt. Die Bounce-Bude ist einfach. Die ist pumpenvoll. Die ist pumpenvoll Bounce. Ich glaube, wir müssen einfach noch zweite stellen. Aber wir haben einfach. Schießt mich auch jetzt hier wieder abreißen. Ich mache eine zweite. Mittelgroße Einrichtung. Wenn es dann geht. Das war vorhin schnell blau, oder? Come on. Hallo. Es geht halt nicht. Machen wir halt noch mal eine kleine Einrichtung. Jetzt schauen wir noch, wie wir es konfigurieren. Merch Store! Also je mehr Hotel, je mehr Gäste, umso mehr WC. Aha, aber wait, aha, okay. Ja, aber jetzt, es fehlt uns doch jetzt gleich nur noch ein Pixel, oder? Ein Pixel. Jesus Christ. Da, also sofern ja da alles gut ist, und dann müssen wir uns nicht um die Toilette kümmern. Alles gut. Es ist eigentlich je mehr Besucher, je mehr Hotel, mehr Besucher, mehr Umsatz. Das ist die einzige Überlegung, die ich habe. Ich denke, so weit, das muss funktionieren. Gut, wir versuchen, das schnell abzudecken. Gut, oh, da stehen wir noch im Gang. Da machen wir schnell Fossilienausstellung. Skelett, ihr wollt einfach nur so Zeug, oder? Ihr wollt nur so Zeug. Dann machen wir noch. Da müssten wir halt noch ein bisschen etwas haben. Wasser spielen, das kostet sicher viel. Oder? So. Oh. Oh. Oh, yes! Mann! Das Timing! Ich hätte es sagen, jetzt komme ich eben auf. Ich gebe auf für heute, aber nein, lieber Chat, ich brauche schnell ein Ausrufezeichen Clap von euch. Ausrufezeichen Clap. Wenn ihr dann wollt, müsst nicht. GG! Yes, Mann, yes! Geil! Lieber Chat, wir haben es geschafft. On point. 20.05. Mission abgeschlossen. Hey. Weiter. Nein, ist gut. He? Mission abgeschlossen. Das ist da, wo ich wollte. Ich meine, es ist ja schon geil, kann man jetzt noch weiterspielen, aber ich habe gar keinen Platz mehr. Ich glaube, wenn wir noch mal so ein Ding machen, dann eher Sandkastenmodus, wo wir alles können machen, wo wir so eine richtig grosse Map haben. Plus Clap. Auch Moderator, grüezi wohl, hat leider keinen Platz mehr für eine klare Anlage. Ui. Hey, schön bist du da. Du kommst jetzt gerade zum Schluss noch rein. Ich wechsle hier schnell die Szene. Kann ich da noch schnell speichern? Ja, nicht, dass ich müsste, aber mein Gott. Geil! Ja, lieber Chat, jetzt frage ich euch schnell. Ich habe es vorhin angetönt, so Sandkastenmodus. Wettet ihr mehr sehen von Jurassic World? Vielleicht nicht sofort, vielleicht schaue ich, dass es vielleicht noch irgendein anderes Game zwischen ihnen gibt. Aber macht es so, wenn ihr mehr wieder wollt sehen, Jurassic World Evolution 2 spielen, dann schnell 1 in den Chat. Wenn ihr findet, hey, nein, unbedingt neues Spiel, dann 2 in den Chat. Jetzt kommt nochmal Parkbewertung, 5 Sterne, okay, ist gut, merci. Ja, mir ist wichtig, dass es euch gefällt. Darum frage ich euch. Und wenn ihr ein anderes Spiel wollt, habt ihr vielleicht auch gerade eine Idee, was für ein Spiel wollt ihr denn sehen? Hm? Ich kann nicht alles bieten, einiges läuft auf meinem Channel, God of War ist etwas, was auf meinem Channel läuft und so. Aber mein Gott, es gibt noch viele Games. Cooler Stream gewesen, danke dir. Hey, danke, dass ihr da gewesen sind. Ich weiss nicht, was Alternativen ist. 1,5. So. Okay, aber das würde heissen, dass du bei beidem grundsätzlich auch dabei wärst. Gut, es kommt natürlich darauf an, was ich da für ein Spiel spiele. Oder? Es gibt halt immer so Spiele, die sagen einem gar nicht zu. Dann verstehe ich es auch, wenn man muss sagen, hey, ja, dann gehe ich lieber zum Googly und zum Shroud schauen. Googly ist wahrscheinlich gar nicht mehr da. Alt F4. Alt F4. Ich habe gehört, Rocket League oder Super Mario 64 Speed. Ja, mein Gott, Speedruns ist gar nicht meine Welt. He? Rocket League ist etwas, was ich gar nicht kann. 1,5 Funny Milli. Ich schaue mal, was oben ist. Ich muss mal, ja, gucken. Wenn ihr noch einen Spielvorschlag habt, dann könnt ihr es gerne hier jetzt noch in den Chat hineinschreiben oder könnt es bei uns auf dem Discord hineinschreiben. Googly. Ja, ich hab gesagt, wenn den Viewers da der Content nicht gefällt, den ich biete, weil es halt nicht das Game ist, das sie wollen sehen, habe ich gesagt, können sie einfach beim Googly und dem Shroud zuschauen. Oder? Grounded. Uhuhuhu. Grounded. Weiss das jemand? Ich meine, Grounded ist ja es ist ein bisschen gemacht für Coop. Hm. Kann ich das auch Singleplayer ohne Probleme durchspielen? Also durchspielen oder zumindest anspielen. Ich habe Grounded auch schon mal angeschaut, also ich habe es eigentlich schon sehr weit gespielt, mit Kollegen. Das ist aber wirklich dort, wo es rausgekommen ist, wo so Early Access und so rausgekommen ist. Also ich müsste auch zuerst wieder schwer reinkommen, zudem ist wahrscheinlich alles wieder ein bisschen anders. Aha, Alt F4 ist ein Spiel, Arti. Ich habe gemeint, einfach Alt F4 drücken und so. Aber aha, ich habe das auch schon gesehen. Es ist auch, ich glaube, der Name ist Programm, oder? So, okay, Alt F4 ist ab die Nase voll. Also ich zeig das gerade allein. Okay. Okay, Kollege. Ja, Fanny Mini. Ja, aber das heisst, es geht auch allein. Es ist ein Spiel. Oh ja, Alter, vier, nachher brauchst du eine Therapie. Nein, da wollte ich nicht. Da wollte ich nicht. Oh, Goat Simulator, klingt lustig gemäss Nico, Steff. Dort ist ein neuer rausgekommen, oder? Muss man schnell notieren. Muss mir das notieren. Also einmal war Grounded, finde ich grundsätzlich eine gute Idee. Es ist nicht etwas, was ich auf meinem Channel streamen. Es wäre etwas, was ich auf dem Channel gut streamen könnte. Und es hat neuen Content, also es ist mehr oder weniger neu auch für mich. Und dann haben wir gesagt, Goat Simulator. Hm? Ja, also Final Fantasy VII Remake, wenn, dann wird es auf meinem Channel passieren, Google. Das ist halt schon reserviert für meinen Channel. Aber es ist so viel in dieser Liste drin. Es halt Final Fantasy wird einfach kommen, wenn es wird kommen. Wenn dann irgendwann ist schon das fünfte Remake draussen ist von Final Fantasy VII, dann sagt der Troy so: „Ich bin jetzt im Altersheim und jetzt tun wir schnell Final Fantasy VII Remake 1 zocken.“ Power Wash Simulator, das hat Steffi schon mal angezockt. Ich meine, ich kann mir das einmal anschauen oder mal fragen. Vielleicht dort mal. Also es ist sicher nicht etwas, wo wir länger zocken, aber ein Stream lang wäre vielleicht eben schon noch lustig. Ich hätte es sogar auch. Googli, du weißt, welcher Channel. Du weißt, welcher Channel. Also ich habe jetzt sicher schon mal die drei Sachen. Grounded, Goat Simulator, da ist ja, glaube ich, ein neuer Teil rausgekommen, der kommt noch. Da werden sicher interessant, weil es ein neues Release ist. Grounded Honey, Power Wash Sim Honey. Und jetzt muss ich Feierabend machen, lieber Chat. Kann nicht mehr, mag nicht mehr. Mal mögen tue ich schon, aber ich muss noch schnell ein paar Sachen erledigen, dann bin ich noch zu Besuch. Dann muss ich heimkommen, dann muss ich den Stream wieder einschalten. So, es ist eben wirklich auch satisfying zum Zuschauen. Oder? Ich glaube, das ist eben da, wo beim Power Wash Simulator noch gut funktioniert. Es ist für mich, also meiner Meinung nach, auch ein Spiel, da kann ich gut auf euch eingehen. Also es ist so wie ein Just Chatting, aber es passiert gleichzeitig noch etwas. Ich meine, einfach so game, ein Power Wash Simulator, ohne dass ich streame, da würde mir so schnell verleiden. Hingegen zuschauen ist irgendwie satisfying. Und wenn du aber noch wenn du kannst zuschauen und kannst interagieren mit Chat oder umgekehrt, ist es eben dann, das ist wirklich irgendwie perfekt, oder? Was, du streamst heute noch, alles okay bei dir? Ja, ich mache Coop-Stream mit dem JC Faro. JC Faro, das ist sein Streamtag, darum ist es der Mittwoch, wo ich mal tatsächlich live gehe. So, lieber Chat, ich habe mir das notiert. Ich prüfe das. Und ich würde jetzt mal sagen, bei Jurassic World ist es nicht komplett abgeneigt. Also wir könnten, wenn ich wirklich mal so eine Leerlauf habe, wo ich nicht weiss, was machen, können wir wieder mal das Jurassic World machen. Let's go. Heißt auch nicht Jeizifaro. Das ist nicht schlecht. Ja, Jeizi, da hast du absolut. Ähnlich heisst der Jeizifaro. Jeizifaro. Noch schnell Points prüfen, oder? Absturz ist schon ready für das nächste Giveaway. Also, apropos Giveaway, lieber Chat. Ich muss schnell schauen, wo ich anfange. Schnell schauen, wo ich anfange mit erzählen. Schön sind ihr da gewesen. Ich schaue schnell, was wir diese Woche noch im Angebot haben, hier auf unserem Channel. Also. Es wird wie folgt sein. Am Freitag. Am Freitag wird Steffi noch mal ein bisschen Gameplay mit euch machen. Ab 13 Uhr. Ich weiß nicht, ob es immer noch Immortals Fenyx Dings da ist. Wie heißt es überhaupt? Immortal Fenyx, irgendwas. Ich bin mir aber nicht sicher. Vielleicht ist es auch ein anderes Spiel. Auf jeden Fall Freitag 13 Uhr. Steffi. Und mich gibt es ganz normal am nächsten Mittwoch wieder, wenn ihr mich vorher schon wieder sehen, lieber Chat. Wo ist mein Knopf? Wenn ihr mich vorher schon wieder sehen, ihr könnt mich besuchen auf meinem Channel twitch.tv/treuhammeren jeden Samstag ab 19 Uhr und heute ab 21 Uhr. Es Dusk Falls heute und God of War am Samstag. Und, weil ich habe ja gesagt, apropos Giveaway, he? Heute nicht, aber am Samstag habt ihr die Möglichkeit, also die drei nächsten Samstage die Möglichkeit, einen 100 Franken brack.ch Gutschein zu gönnen. Wir feiern immer noch 500 Followers auf meinem Channel. Und darum denke ich mal, ist das auch kein Problem, wenn ich da schnell Werbung dafür mache. Es sind die brack.ch Gutscheine. Wenn ihr die Chance auf so einen Gutschein wollt, kommt vorbei, macht mit. Ihr müsst auch Follower sein und mindestens 3 Stunden halt zugeschaut haben bei mir. Und dann könnt ihr mitmachen. Genau. When minus wie viel? 100.000. What? Streamlabs, you're drunk, oder? Streamlabs, you're drunk, go home, oder? Läuft das Giveaway? Ich glaube, ja, Giveaway, die Ankündigung ist irgendwie noch, aber es läuft nicht. Es läuft nicht. Es kommt dann keine Bestätigung, wenn man Win 1 eingibt. Egal. Jetzt bin ich völlig aus dem Konzept geflogen wegen euch. Lieber Chat, schön, sind ihr da gewesen, hat Spass gemacht, cooler Stream gewesen. Wir haben die Mission können abschliessen, Halleluja. Wir haben ein gutes Timing gehabt, geil. Es würde mich freuen, euch wieder zu sehen, euch wieder zu lesen, und ich wünsche euch noch ganz einen schönen Abend und eine schöne Restwoche. Schaut doch am Freitag noch bei der Steffi vorbei. Und bis zum nächsten Mal, Chat. Bye bye, tschüss zusammen. Bye.